Drücken mer mal langsam auf Streamen starten, oder? So, das is hergericht, das is hergericht, Notfallbib is hergericht. Drücken mer mal langsam auf. Schaut gut aus. Neuer YouTube-Player, hab mittlerweile, ja, passt, passt, passt. Gamepad brauchen mer net. Tröte hab ich, passt. Justizveranstalterin und Steffi. Hol Lutschtabletten, Hashtag gute Besserung. Spende für den Einkauf bei Shop Apotheke, Corona-Sepp. Fangen jetzt Leit per PayPal das Donaten an, bevor ich anfang? Das kann net euer Ernst sein. Einmal vor 13 Minuten, einmal vor 21. Das Gurkerl hat auch wieder einer geschissen, der Staudi hat einer geschissen. Ja. Komm, ja. Timmy Boy, du bist spät! Grüß dich daheim. Rest! Ich kann heut net so stark tröten, kommen mer gleich dazu, warum. Hab ich! Oh, leck, ich kann wirklich net. Was? Wart einmal, das muss ich nochmal probieren. Nein. Boah, leck, Alter, bist du bescheuert. Papa wird, glaub ich, krank. Birgerin flackt schon. Birgerin flackt schon, die hat schon Körper, ich hab heut schon den ganzen Tag Kreuzweh und schelbe wie ein Arschloch. Und kennst du das, wenn's hint im Gaumen oben und in den Nebenhöhlen so komisch druckt und wenn ich jetzt so mach, oh, leck, dann tut das vollgas weh. Kruzifix! Was für eine behinderte Scheiße! Timmy Boy, grüß dich. Tobias, merci für 42 Monate. In die ersten 2 Minuten werden YouTube-Alerts nicht angezeigt. Frag mich bitte nicht, warum, aber das ist seit 6 Wochen so. Wir wissen nicht, wieso. Tobi, merci für 42 Monate. Speckmeister, merci für den Zwickeln. Da sammeln, yo! Merci dir. Hebenbauer, aber dritt, merci für 43 Monate. Ich les dabei aus dem Chat vor. So. Hashtag Erwin Müller. Kriegst du mal einen Haufen. Oh Gott, Alter, wie soll ich den Stream heut überleben, sag. Habe die Ehre an den Andy Band, an den Mortal, an den Borndelkram, an den Lord Sid, an den Freak, an den Fanboy. Da hab ich gleich noch was für euch. Am Montag hab ich euch das Artbook gezeigt. Ich hab eine gute Nachricht für die Österreicher. An den Sesi, an den Anderl, an den Tümsen. Jetzt gegen YouTube-Alerts, auf einmal sagst du, die 3 Jahre schon auf einen schönen Stream, Alter, 36 Monate ist aber auch geistesgestörte Scheiße. Das sag ich jetzt wieder und dann kommt jemand mit 83. Sumsel Glück, merci dir, Alter, auch schon bald 2 Jahre. Hab ich, pft, hab ich, pft, zurück, Kuss auf die Nuss, Dankeschön. Dankeschön, Dankeschön. Habe die Ehre an die Franziska, an den Mister White, an den Gurkel, an den Schuster, an die Freier, an die Nadine, an den Baltschum, an die Justizveranstalterin. Kannst du bitte mal einen kürzeren Namen geben? Justizveranstaltungsbeauftragte, möcht ich gern bitte haben. Ja, du weißt, was es ist, ne? Deutsche Sprache, bestigste Sprache. Dauert bei mir nur, Fridolin! Bis ich wieder im Hashtag Nachschau-Squad bin. Oh, ich darf nicht so dermaßen schreien, oder? Im Hashtag Kinderbetreuungskarenz-Squad. Viel Spaß, Junge. Viel Spaß, Junge. Junge. Fridolin, merci dir. Herr Gerwin, Grüße aus dem LKW. Hünfeld. Heute mal aus Hünfeld bei Fulda. Gut, dass du bei Fulda dazu geschrieben hast, weil da weiß ich auch nicht, was es ist. Sag ich, was es ist. Ich sag's, was es ist. Ich oute mich als Ahnungsloser. Merci dir. Mach's dir gemütlich. Was ist denn mit dir eigentlich? Du wirst jeden Monat neu. Ist das, bitte sag mir nicht, dass das dein vierter Account ist oder so. Ja, so geht's. Ab in den Chat, habe die Ehre, mein Maika, zu dir sag ich, glaub ich, zum 15. Mal schon merci, welcome to the squad. Ich weiß nicht, was da wieder los ist. Timmy Boy, glaub ich nicht, ich glaub, du warst zu früh. Ne, nix, ich komm nie zu früh, Mister Timmy Boy. Das ist die wichtigste Information des Abends. Das ist aber nicht, mein Maika 4 ist nicht dein vierter Account, bitte sag nein. Bitte sag einfach nein. Es haben, ich glaub, der Staudi hat vorm Stream 30 Euro reingeschissen, das Gurkerl einen Zehner, die Justizveranstalterin einen Fünfer, die Steffi einen Fünfer. Was ist denn mit, ich weiß auch nicht, was ich sagen soll. Der Chef ist immer, ich bin immer pünktlich. Ja, es geht erst los, wenn ich da bin. Ja? So, vielleicht hab ich. Na, nee, jetzt kommt der Sepp. Ich bin wieder aus dem Urlaub zurück. Ja, Gott sei Dank. Für den, wen's interessiert. Dubai. Das is net zu vui und ja, nimm's oafach und bi stark. Ich wollt grad sagen, wenn du in Dubai warst, dann denk ich mir bei einem 50er nix. Was gibt's denn für einen 50er in Dubai? Ein Döner? Hey, merci, das ist zu viel. Ich kann nicht, zwingt's mich nicht zum Umeinanderplärren und keine Ahnung was. Ich hab dermaßen Kreuzweh den ganzen Tag schon, dass alles zu spät ist. Aber wirklich alles zu spät ist. Das ist das Gefühl von krank. Normalerweise wier ich dann nicht krank. Das Gefühl von krank werden hab ich oft, aber das ist schon. Ich kann nicht krank. Ich bin heut mit dem Jahresmerch fertig geworden. Bernie Bart! Oh, Das geht grad noch. Ich halt einfach die Tröte ganz nah ani. Epa, merci, das ist zu viel und du weißt das. Benny Bott, merci, welcome to the squad, ab in den Chat, habe die Ehre. Was ist denn eigentlich? Na, mein Hauptaccount seit 60 Monaten oder so, lachender Smiley mit geschlossenen Augen. Ich weiß, dass du einige sehr kostspielige Hobbys hast, deswegen denk ich mir nix. Mein Maika, merci dir. Das ist ungefähr so, wie wenn ich Warhammer und Warhammer spielen tät, was du den ganzen Tag betreibst, was ich im Discord mitkrieg. Merci dir. Merci, Leit, chillt die Kniescheibe, bitte. Was ist denn da gibt? Was? The Real Nix. Mister Real, welcome to the squad. 100 Prozent Schnaps, 0 Prozent Wasser, warm. Plus ein Teebeutel deiner Wahl, ein Honig rein und dann ist morgen schon wieder gut. So, ich hab keinen Schnaps. Ich hab kein Wasser. Ich hab keinen Teebeutel. Doch, hätt ich schon, aber da ist noch Scheiße drin, da wo's mir noch schlechter geht wie vorher. Und einen Honig, da müsst ihr schauen, ob die alte einen hat. Kids sen im Bett, da Bab auf da Couch. Jawohl! Guade Besserung, Birger. Avo arms Bier so a. Gut, einmal im Jahr kann ich auch gute Besserung praktisch. So, was ist denn hei? Ah, schrei nicht so! Ah! Ich kann euch nicht einmal anschreien. Hansi, merci, Pelo, merci dir. Leise sei, Fernseh, du bist der Einzige, der die Erlaubnis hat, am Fernseh leise zum drahn, damit deine Kinder nicht aufgeweckt werden. Dein Wunsch sei mir Befehl, sich Fenrir ist merci für den Zwickel. Löwenzeit, merci für 65 Monate. Mein Maika, merci dir. Ebenbauer, merci. Antichrist, merci für 20 Monate. Bernie Bart, welcome to the squad. Hansi, welcome to the squad. Ich weiß nicht, was gibt's heute schon wieder Mitgliedschaften umsonst, oder was? Mumien und Mumien, Mumien. Geld wo da, nimm du Sipp, Vieh, Guade Besserung, sich vor Lachen auf dem Boden wälzen, sich vor Lachen auf dem Boden wälzen, Smiley. Ja, noch Speibe noch, ja. Seidewinter, merci dir. Franz, Justizveranstaltungsbeauftragte! Jawohl! Ah, nicht so schreien! Oh Gott, oder den Jumpscare sogar körperlich weh. Ah, zum Kotzen. Ich tu, was ich kann. Justizveranstaltungsbeauftragte. Dankeschön. Fenris, merci für den Euro. Andi Band, merci für den Fünfer. Real Horror, ich bin Lokführer im Güterverkehr. Du fährst nicht gut, du fährst Güter. Ich bin Lokführer im Güterverkehr, also alleine unterwegs. Oh. Und letztens um 2 in der Früh ist während dem Fahren hinter mir die Tür zum Maschinenraum aufgesprungen. Hawara. Was soll jetzt das? Ja, genau. Dann hast du um, dann hast du gesagt, was soll jetzt das? Hast du einfach wieder zugehauen? Nein, hast nicht. Herr Andi Band, merci dir. Temi Boy, das teuerste Hobby ist Birger Dono. Ja, in deinem Fall ja. Aber was da wieder los ist. Michaela! Ich mach Wäsch nebenbei. Du wäschst nebenbei? Das ist quasi Birger Wash and Go. Wash and Watch. Michaela, Dankeschön. Bugel, merci für 55 Monate. So, jetzt halt, 3 Minuten vor Dings. Achtung, ich hab euch am Montag, ich hab eine gute Nachricht für die Österreicher. Achtung, Schluss jetzt einmal kurz. Ich hab einen Link. Obacht, ich hab einen Link, den kann ich hier reinkacken. Nein, kann ich nicht. Das ist der Link für die. Was jetzt denn jetzt wieder? Schluss jetzt! Das ist ein guter. Scheiß en Griss mit Geld zu. Warte mal, wo hat er's mir geschickt? Der hat mir extra einen Link geschickt. Der hat mir extra heute geschrieben. Pass, Obacht. Hier der Link für die Österreicher. Also immer noch nicht schreien, bitte. Einschaltungszeichen, Einschaltungszeichen, gute Besserung. Was? Ist das zweite Mal, also immer noch nicht. Herr Shogun. Du kriegst die Tröte, aber die sanfte Tröte, die nicht so weh tut. Wart. So, das muss klar. Mei Resub anfach untergegangen. Daun heut so, Chef, nenn mi UFO und liebe Grüße, Doktor Markus, sollte dir a Begriff dein mittlerweile. Nichts sehen. Hey UFO. Ich hab ein richtiges Problem mit UFOs. Sollst du aber wissen. Merci, Leit, Schluss jetzt, Schnauze! So, ihr. Das ist ein Arschloch! Tobo, merci dir! Servus Muste Smiley, bin eigentlich pleite, aber für dei geht's euwei, lachender Smiley mit kaltem Schweiß auf an geilen Hosenunfall, Hashtag indonchschissen. Und ich kann mir's zwar nicht leisten, aber ich geb dem fetten Vollidioten im Internet, dem geb ich jetzt einen Fünfer da. Das macht keinen Sinn, Leute. Tobo, merci dir. Bitte. Wer, ohne Scheiß. Wem 5 Euro weh dän und dann hergeht und Mitgliedschaften abschließt oder 5 Euro da einerscheißt, für das, dass ich da sitze und behindert bin. Also, das ist ein Mitleidsdonus, jetzt hab ich's verstanden. Ich hasse euch, tschüss. Haben wir lang gebraucht. So, Leute, Dankeschön, Schluss jetzt damit. Gute Nachricht an alle Österreicher. Das Artbook, das der Chris von mir gemacht hat, das ich euch am Montag am Anfang vom Stream ausführlich gezeigt hab. Ich hab's jetzt da oben in meinem Schrank drin stehen und ich mag jetzt einfach nicht aufstehen. Ich sag das, wie es ist. Geht normalerweise nicht an die Österreicher. Warum? Verpackungsverordnung, bla bla bla, Riesengeschiss. Ich check sowieso nicht, warum der Chris sowas braucht, aber ist ja wurscht. Da ist der Link für die Österreicher. Er hat jemanden gefunden, der für ihn das regelt. Bestellen. So. Da du irgendeine Justizveranstalterin bist. Es eskaliert eh. Lachender Smiley. Geh davon aus, du bist Richterin, Anwältin, irgendwas mit Justiz. Ja, in irgendeiner Berufsbezeichnung, wo das Wort Justiz vorkommt, verdient man in meiner Welt sechsstellig im Monat. Anders ist das nicht zu erklären. Und hast du nicht vorher grad per PayPal um... Ich hab grad die richtige Tonlage gefunden, wo ich umeinander blären kann. Hast du nicht grad vorher mit PayPal umeinander donated? Why? Ah, solang ich noch blären kann, ist alles gut. Solang ich noch blären kann, ist alles gut. Dankeschön, Schluss jetzt mit der Scheiße! Fenris, merci für den Zwickel, da, Fries, der Pauxi, merci für 56 Monate, Tobo! Du bist aber jetzt nicht der Tobo, der mir grad verzählt hat, ihm dän die 5 Euro weh. Alter, was red ich eigentlich? Oh, das tut weh. So, 11 noch is. Leit, ja, es ist sowieso. Es ist so utopisch, Alter. Bei keinem Streamer auf diesem Planeten ist das so. Ich weiß auch nicht. Ich weiß auch nicht. So, Ruhe jetzt. Alert Sounds sind jetzt aus. Duke, merci für 22 Monate, Gurkel, merci für 11. Tobo, welcome to the squad und an den Rest natürlich auch vielen, vielen Dank dafür. Huber Sepp, merci für 80 Monate, Alter. Hab ich doch gesagt, dass jemand mit 80 Monaten um die Ecken kommt, da hab ich die Ehre. 80 Euro! Kuss auf die Nuss. So. Meine sehr verehrten Damen und Herren, Donation Alerts sind jetzt aus. Wir haben uns hier und heute versammelt. Nein, die neuen Mitglieder muss man betröten. Das heißt, oder warte mal, was wir auch schon lange nicht mehr da haben. Vielleicht kommt wieder ein Blödsinn raus. Warte mal. Guter! Warte mal, ich schau mal, ob der Vorstand da ist. Aber die ist ja krank. Also die ist wirklich schon kurz vorm Sterbebett. Komm, sag was. Magst nicht? Erwin Müller vielleicht? Ihr Gesprächspartner ist. Für was zahl ich denn die? Weiß ich nicht. Ah, das hat weh da. Mister DM, merci für 10 Schweizer Franken. Ich weiß nicht, wie viel das ist, aber ungefähr 1000 Euro wahrscheinlich. 11. Jahrestag plus erster Hochzeittag plus Birger ist gleich supergeil. Die Schweiz lässt grüßen, PS an Chris, Artbook ist bestellt. In die Schweiz geht's schon. Schweinerei. Merci dir und alles Gute. Gute Besserung. So. Meine Damen und Herren, bitte lehnen Sie sich zurück. Schluss mit Donations während dem Horrorspiel. Von mir aus scheißt's danach wieder umeinander. Oh, ich muss so viel koppen! Kruzifix, was ist denn heit? Ich streng mich an! Der Wille ist da, der Körper ist schwach. Wir haben ja nur noch die Woche und die Woche ist fast vorbei und dann nur noch nächste Woche, dann ist der Horror-Oktober vorbei, ist euch das klar? Es kommt Mitte November nochmal ein Mond. Kann passieren, dass wir uns das vielleicht noch anschauen. Kann passieren. So, aber jetzt. Die wichtigste Ansage im Jahr ist immer die gleiche im Oktober. Licht laut, Sound hell, Zeitung drunter. Wenn's du alte hast, kannst du Zeitung sparen, die putzt schon zusammen. Okay? Und dann tät ich sagen, ich hab gar keinen Bock. Heit ist wirklich, heit ist so ein Tag, wenn ich die Möglichkeit hätte, tät ich jetzt ausschalten und ins Bett gehen. Aber nein, irgendjemand hat gesagt, da, nimm mein Geld, tu irgendwas dafür. Auch wenn's bloß Computerspielen ist. New Game. Schnauze jetzt. Der Thallinger, merci dir. Servus Meister, los geht's, hab Bock, ja, ich nicht. Ägypten, Pyramiden, 1900, was weiß ich wann, hab ich nicht gelesen. So, schaut ein bissel, hat ein bissel Indiana Jones Vibes. Ich weiß auch nicht recht viel, außer dass wir da in die Pyramiden umeinander steigen. Oh, today is the most important day of my life. By tomorrow I could be hailed as the bravest photographer of the most foolish history. But why foolish history? So, und da fährt er mit seinem Cadillac durch die Wüsten in Ägypten. Ganz bestimmt. Hey, do you wanna make a safari tour? Do you wanna make a camel tour? So, I want to photograph something. Ich muss Sachen fotografieren, ja toll. Also ist das Erste schon mal geklärt. Oh Gott, was ist denn das für eine schwammige Scheiße? Bist du besoffen oder was? Schluss jetzt mit der Rumdonaterei und Resubberei. Hebt es euch für noch em Stream auf. Kuss auf die Nuss an den Krusty Wings, an den Gechillten und überhaupt sowieso. So, hier, Settings, Input Settings, Kamera Sensitivity, die tun ma gleich mal auf 0,3, das ist einmal gescheiter. Inventory, nein, das tun ma net, das tun ma net, das tun ma auch net. Video Settings, das wird schon passen. Mal begrenzen hier, V-Sync, off, ist off. So, was ist da wieder los? Murkowski, merci dir, Schluss jetzt. Field of View, Depth of Field, Subtitles, machen wir mal an. Achso, die sind an. Ach du, das Dunkle ist an, oder was? Behindert. Ja, wird schon passen. So. Pass mal Obacht. Escape kommt man nicht aus dem Menü raus. Klang eigentlich wieder. Ja gut, da werden wir leben müssen damit. Da werden wir. Ist das Auto jetzt gerade gesprungen? Ich tu mal mein Mikrofon weiter weg, dann könnt ihr lauter dran. Ja? So, wo sind wir? Hab ich ein Inventar oder irgend sowas? Na, da unten hab ich blaue Leisten. Na gut. Was ist das jetzt? Okay. So, ich weiß nicht recht viel, außer dass wir in einer Pyramide umeinander geistern und irgendwas fotografieren wollen. Und ich hab jetzt schwer die Vermutung, dass wir von einer Mumie verkloppt werden oder so. Und das haben wir uns vor dem Stream auch schon mal kurz gefragt. Was deren Mumien eigentlich? Beißen die die, fressen die die, vergiften die die, zerschlagen die die mit ihren Bandagen oder schlagen sie die einfach zusammen? Sind die unglaublich stark? Was ist mit der scheiß Mumie? Das ist ein staubiger Skelett, Sepp. Dem schmierst das aber nicht, das ist Ruhe. So, kann ich nicht schneller gehen wie so? Na gut, so kann man das Spiel am Anfang natürlich auch gleich mal in die Länge ziehen. Warum nicht? So. Ich hätte gerne Kamera oder so. Uh, da ist ein Brumm-Brumm-Schee. Was, die haben eine Aura. Die bringt mich um. Sind wie Zombies, sie essen dich. Glaub ich nicht. Ich hab noch nie. Oh, jetzt hab ich wieder nicht gelesen. Ich hab noch nie jemanden von einer Mumie zusammengefressen werden sehen. Ich weiß nicht, seit den 40ern, glaub ich, sind Mumien als Horror. Kann man da rein? Warte mal. Mann, Alter, wenn wir schon wieder so geschissen langsam sind, dann klang ich schon wieder. Aber dann kommen wir nicht um mich. Ach so, ja, spontan geht jetzt die Sonne unter, nicht, dass ich zu Pyramiden komme. Das macht Sinn. Na, bitte nicht so finster, ich hab gar keinen Bock. Ah, Herr Klinke, merci für den Zwiebel. Wichtigste Frage, haben Mumien Kniescheiben? Ist richtig. Ich weiß nicht, ob wir's rausfinden. Wenn wir den Vorschlaghammer finden, dann hauen wir sie zusammen und dann sehen wir schon. Wahrscheinlich sind wir zu fett, ja, sehen wir uns. Ich sehe meine eigenen Haxen auch nicht. So, hier sind wir nun. Herzlichen Glückwunsch uns. Was ist da? Da ist was. Ist da was? Nein. Da bin ich gespannt, mit was lauft die? Mit dem Siemens Luftkabel oder was? Gute alte 1900 irgendwas. I must enter the tomb before the gods change shift. Okay, wir müssen in die Grabkammer hinein, bevor Schichtwechsel ist. Lampe mit Bluetooth-Strom, ja. Was ist das? Kann ich so klicken? Wieso leuchtet das so stark? Das soll nicht so stark leuchten, geh weg. Ist der Anubis da? Ja, was gibt's denn eigentlich nicht zum Verstehen an „Hört's auf zum Resubben und zum Donaten, während wir spielen“? Gibt's da Unklarheiten irgendwo? Ich weiß es nicht. Brucki, merci. Ich geh jetzt einfach mal geradeaus, wird schon passen, Alter. Wird schon passen, Alter. Assets schauen auf alle Fälle. Es ist ein bisschen verschwommen. Grafik ist ein wenig so, ne. Also Grafik schaut generell gut aus, aber bei mir am Monitor ist es ein wenig verschwommen, du. Oh, ich hab das so gehört. So. Warum da Waffenkisten umeinander liegen, das weiß ich nicht, aber das werden wir schon noch rausfinden. So, Bluetooth-Lampen. Game saved. Oh no. Oh no. Kann ich da wieder rausgehen? Nein, natürlich nicht. Okay. Geht's da nach links und rechts? Ne? Muss ich überhaupt wissen? Toll. Was soll man fotografieren? Da stehen dann auch allerhand Elektrogeräte umeinander. Right click to take a picture. Take photos of anything interesting. Okay, das hätt man besser machen können als das alles. Okay, Kim, da hätt man mal schon, kann man, da ist was interesting, das ist interesting. Ah! Ah, das tut weh! Ah, das Abibuggeln tut auch weh! Kruzifix, ich setz mich einfach, warte mal. Ah, hat das erste Mal die Rückenlehne einen Sinn. Also, aha. Geil, wenn's mich reißt, bricht der Stuhl auseinander. Herzlichen Glückwunsch. So, ist das auch interessant? Ich weiß nicht. Ah, nein, das, nein. Ich war, nein. Nein. Nein, nicht. Nicht. Kann ich springen? Ja, kann ich. Warum nicht mehr scheiß Kameras? Visage, Madison. Ach, Gott. Wieso, what? I need more light to take more photos. Ja, wo soll ich mir jetzt das Licht aus dem Arschloch zaubern, oder was soll ich denn jetzt machen? Und der Kasten schaut verdächtig aus. Da leucht was rot. Ah ja. Ah! Au! Ja, mach ein wenig Gaudi, du Arschloch, du. Taschenlampe? Ich hab keine Taschenlampe. Ich hab auch kein Inventar, glaub ich. Es wird jetzt da unten kommt ein blauer Balken, wenn ich auf Tab druck. Aber der kann irgendwie nix. Naja, gehen wir mal dem Licht nach. Was tut man sonst? Das tut mir da, tut mir. Alter, wo? Was? Okay, fick dich doch in deinen Arsch, du Hurensohn! Okay, was? Ach. Ach, okay, Alter, mir fallt's Kreuz, dann kommt der, was, warum, Mann? Ach. Alter, das war völlig kontextlos, du Wichsdrescher. Tina Pro Gamer, das ist, ohne dir kannst du mir am Arsch lecken. Kannst du mir am Arsch lecken, wenn ich, ey. Ach, Kim, was war denn das für eine Scheiße jetzt, du Wichser? Komm, muss ich da? Ja, geh, Kim. Was zum da? Fotografier das, deine Mam fotografier, ich weiß nicht, das Foto. Was? Das ist nichts Interessantes zum Fotografieren, oder was? This place has more photography subjects. Wo denn zum Beispiel? Da, also Adler, Vogel. Wo denn? Das da. Ich weiß ganz genau, dass irgendein Hurensohn daherkommt, wenn ich da ein Foto mach. Ah! Schönes Foto, wunderschön. Und jetzt? Oh, da ist noch, da ist was, kann man das, ist das fotografiewürdig? Ah, schau her. Kann man das, schaut aus, als kann man's mitnehmen. Ich würd's gern mitnehmen. Kann man's nicht mitnehmen. Ist da? Vielleicht? Also? Na? Das ist ein Zodel, schön erkannt, das ist ein Ank. Oh, da blinkt noch mal was rot. Warte mal. Ich spring mal noch wie Depp. Was ist jetzt passiert? Was ist passiert? Ah. Den kann man doch auch mal fotografieren da. Ja. Ah! Ah! Nein, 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 nein! Mach an den Bums! Steig ich da aufs Kabel drauf, oder was? Was soll ich jetzt da, da? Leg mal einen Stor drauf oder so, dann bleibt der Schalter drin. Keine Ahnung, haben wir da her? Da haben wir gar nicht hergekommen. Warte mal. Ach Gott, ist das eine miese Scheiße schon wieder. Komm, fick dich doch, Alter, wann ist denn das Spiel geworden? Ja, was soll denn jetzt da? Warum haben immer Generatoren, immer Kameras, immer irgendein Scheiß da? Nimm mal selber, nimm. Tu wieder mal sein. Hä? Was soll denn jetzt da herin? Ich versteh's nicht. Die Fotos werden dir noch helfen. Das hab ich nicht das Gefühl. Nicht, dass ich weniger Kreuzweh hab. Birger Mikro, oh, Mechatronics, dankeschön, hast du recht, das ist pure Gewohnheit, es tut mir so leid. Also, ich muss achtmal einschalten, dann geht's beim achten Mal, oder was? Bringt mir auch nix, so, ich scheiß dir ins Gesicht. Ah, was? Nein! Wo nein? Nein! Oh no, ist das, was ich mein, dass es ist? Ja, natürlich ist es. Was ist das? Ein Lötkolben. Flashlight. Ja, super. Das mal. Uh, aber die Steuerung ist irgendwie, die ist schwammig wie Scheiße, aber irgendwie cool. Wie mach ich das aus? Nein, weiß man nicht. T, F, na. Tab interessiert auch keinen Schwanz. So, was ist jetzt ab? Danke, du! Was soll jetzt da? Okay, schauen wir mal, wo es weitergeht. Mit der Taschenlampe müssen wir jetzt irgendwie mehr sehen. Oder? Oh ja, Hauptsach du blinkst. Oder? Was da? Ist schon, das kann das mit dem Hammer einhauen. Wenn wir jetzt bei Indiana Jones wären. Ja. Ach, Alter. Ach. Mann. Alter, jetzt tät mer eh schon seit 3 Wochen Horrorspiele spielen und mir gelangt's halt immer noch nicht. Klick, klick, Motherfucker. Wir haben vorher schon in die andere Richtung geschaut, oder? Ich mag's nicht wissen. Gehen wir weiter. Ich geh wieder aus. Ich schau mal, ob die Tür wieder aufgeht. Komm. So. Okay, tolle Sache das. Sind wir da gekommen oder einergangen? Ich weiß es nicht mehr. Right click to take picture, take photos of anything. Ja, da sind wir gekommen. Das haben wir vorher nicht gesehen. Das hat er schlau gemacht, der Entwickler. Guck mal. Wo haben sie das Licht da gebracht? Geflogen? Ich mag jetzt eigentlich nicht ausprobieren, ob da, ich kann da gar nicht um mich. Okay. Dann haben wir anscheinend noch irgendwas vergessen zum Fotografieren, hab ich das Gefühl. Hallo, hallo, Fotomann. Ich mag die Foto. Ja, ja, ja. Die rennen jetzt einfach die ganze Zeit so umeinander. Klick, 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 Motherfucker. Klick, klick, Motherfucker. Brr. Ah, schon, hat sich da irgendwas da? Das war eigentlich der einzige neue Raum. Schauen wir mal. Foto mit Blitz möglich oder aus verschiedenen Perspektiven? Was, nein, ich kann nur rechte Maustasten drücken und dann macht's Klick. Und wenn das, was ich fotografieren will, fotowürdig ist, dann kommt der Fotoeffekt. Die Frage ist. Mit der Hoffnung, dass der Film aus ist und dann durchgespielt ist, ja. Warte mal. Geht's einfach weiter da hinten. Okay. Okay, da ist einfach weitergegangen und kein Mensch hat's gesehen. Was ist das? Triforce auf Temu bestellt, oder was? Oh, natürlich, rein ins Loch, komm, freilich freit sich nix. Hat sich noch nie was gefreut in den Löcher da drin. Warning! Dangaroo of Death! Tragic events haunt this place. Entry strictly forbidden. If you enter, your death will be solely, das kann ich nicht mehr aussprechen, weiß ich nicht, was das heißt, your responsibility. Dangaroo! Ah! Was? Okay. Ach komm, Alter. Fick dich. Fick dich und deine scheiß Horrorspiele. Nächste Woch um 10 auf d'Nacht am Micker. Scheiße, dann haben wir Halloween auch noch. Da wissen wir zwar noch nicht, was wir spielen. Mal 28 Kreuzzeichen und dann werden nur noch Aufbauspiele gespielt. Einen ganzen Monat lang. Anno. Und Farthest Frontier kann man mal wieder reinschauen. Und der Pipi? In gewisser Weise ja. Soleli heißt nur. Schau, das hab ich nicht gewusst. So, grüß Gott beinand. Ich stell mir einfach vor, wir haben bei Asterix und Obelix und Kleopatra oder so einen Scheiß. Und die laufen da jetzt alle rum und werfen mit Pyramidensteinen umeinander. Ach komm, ist das. Leck mich doch am Arsch, wie war denn das? Leck mich im Arsch. Oh, super. Nice. Ja, ja, ich war fertig. Ich war fertig. Mehr Fotos. Ich wäre für den Waterpark Simulator birger als Bademeister, das ist doch was. Das stimmt. Ich darf alle das saufen lassen. So, wie es ist. Auf der Stelle. Mikrofon wieder weg da, Entschuldigung. Da gibt's nichts. Sonst da nichts. Okay. Miss Snow. Eine Frau, die sich auf Anno freut. Ich glaub, das ist ja ein Vogel, das hab ich alles gesehen. Hab ich alles gesehen. Ah, da hinten waren wir noch nicht. Ah ja, neue Tür, sehr schön. Wunderbar. Geil! The Queen's Tomb is probably here. Königinnengrab, ja, ist eine gute Idee. Schleichen wir allein ein wenig im Grab von der Königin umeinander, weil da hat sich noch nie was gefreut. Oder nein? Ja, und was soll da? Wie du über Frauen denkst. Sexistenbirger, was soll man? So, jetzt haben wir Königin fotografiert. Das war wieder die beste Idee, die wir heute gehabt haben, offensichtlich. Was ist denn jetzt? Geht's raus? Was ist das? Nein, aber in der Regel spielen Mädels keine Aufbaustrategiespiele. Sagen wir's, wie es ist. Was hat mir das jetzt geholfen, dass wir bei der da drin waren? Hallo? Komm ich dann wenigstens aus oder so? Nein, komm nicht aus, komm nicht, ich mag nicht davonlaufen. Wenn ich heut von jemandem davonlaufen muss, rast ich aus. Ist das Blut an der Wand? Wo? Oh, kann man das da mal fotografieren? Nein, kann man das schon? Nein, nicht. Zodel schreibt, Anno 1602 Königsedition, das ist wirklich lang her. Jetzt bist verflucht, ja, das Gefühl hab ich auch. Und das war mir schon, da war's noch 8. Ich weiß ja nicht, was sie jetzt da hat. Irgendwas muss sie doch da haben. Das gibt's ja nicht. Hallo? Hallo? Na, warum tu ich das? Warum? Sag. Durchluren? Nein. Aber du meinst das da, ob das Blutflecken sind? Glaub ich nicht. Glaub ich nicht. Das war da vorher nicht. Oder ich hab nicht gescheit reingeschaut, du, kann auch sein. Es ist aber auch so unangenehm da herin. Franziska sagt, sie findet mich nicht sexistisch. Schau her. Ich mein ja das auch nicht bös. Ich sprich ja nur aus, was die Tatsachen sind. Wie viele Mädels kennst du, die Anno spielen? Sag mir's. Nenn mir eine Zahl. Und wenn die höher ist wie eins, dann sag ich, du lügst. Ich bin einfach nur unangenehm. Ich stell nur unangenehme Fragen. So, was ist das? Seilzug. Sehen schon. Was machen wir da? Okay, das war jetzt nicht das schwerste Rätsel der Welt, aber das kriegen wir schon. Hallo? Brunn. Brunn? Hallo? Is da wer drin? Mehr Fotos, mehr Fotos. Ich kann keine Fotos machen. Hier ist nichts von Interesse. Mister Gara, merci dir für 34 Monat. Oh. Henry Caldwell's letter. My name is Henry Caldwell. It's 1922, and I'm leaving this note for anyone who finds it. I came into this tomb searching for answers about the connection between ancient Egyptians and being from beyond our world. Beings? Na, Alter, wenn du mir jetzt mit Alien-Scheiße kommst, dann. Egyptians and beings from beyond our world. I know I might not make it out alive, but I need to know the truth before it's too late. This place isn't just stone, it watches, it listens. If you feel it too, trust your instincts. I'll try to leave more notes to guide you if I survive long enough to write them. But now I have to run. The air has turned cold, and I swear I can hear her. The queen's spirit is close. Too close. Hört sich nicht gut an. Hört sich nicht gut an! Ja, genau. Dei Umdreherei, die kannst du, weiß ich, was du da hinschreiben kannst, du Huren. Oh, fuck. Oh, fuck off. Und jetzt versteck mich einfach da so, was möchtest du? Ach komm. Na. Kann ich irgendwo abhauen? Ah, shit. Ah. Ah, na. Nope. Nope. Ah, ja, hätt's mir e Note geschrieben, geh einfach heim. Oh, ich hab nicht ans Foto denkt, ja, stimmt. Vielleicht auch ganz gut so, keine Ahnung. Boah, leck, Alter, fick dich und deinen Scheißhaufen! Kruzifix! Oh, aua! Ah! Aua! Verdammt nochmal! Machen wir einfach einen Speedrun draus, mach einfach Sprinten und durch, Alter. Mikrofon wieder weiter weg. Ihr sollt's genauso leiden wie ich. Klick dich dot, du Scheißhaus-Hur. Staubige. Also, das ist nicht fotografierwert, oder was? So, Fotos sind ab jetzt nebensächlich, offensichtlich. Schaut denn der so aus, als könnt der aufgehen? Der schaut irgendwie anders aus. Nein, der tut was komisch. Der tut was komisch. Brother! Was? Ja, das war so klar. Ja, ja, ist schon gut jetzt wieder. Komm, geh mal wieder heim. Danke schon. Danke, du. Ich spring rein. Ja, was soll denn da? Jetzt komm ich ja nimmer heim. Ja, super. Herzlichen Glückwunsch mir. Und jetzt? There is no any key in. Ohne dich. Kann man die alle aufmachen? Meinst? Ne. Oh. Ah! Verdammte Scheiße! Scheiße nochmal! Henry Caldwell's letter. I am now near the tomb of Rudamon, the great pharaoh of Egypt's second millennium. An intense fear grips me as the legends warn that approaching the pharaoh's remains will awaken his wrath and bring terrifying consequences. I believe in the legends, but my faith in them won't stop me from pressing forward. I must uncover the truth, no matter the cost. Henry Caldwell. Der Henry schreibt uns eben en netten Brief. Wir ham in der Nähe vom Pharao Rudamon. Aber es heißt, wenn man dem zu nahe kommt, dann wird jemand grantig. Tolle Idee! Gehn wir weiter! Freilich kannst du mitfahren. Wo bist denn? Da, geh her! Wieso kann ich jetzt das Scheißding da aufmachen? Mummy's close-up. Take a photo of Mummy. Schmaler Grat zwischen. Rudamon digitiert zu Rudamonte. Ja, das war doch da auch grad nicht da. Das, was? Immer wenn's schäbert, geht irgendwo die Tür auf. Was da wieder los ist. Kruzifix nochmal. Schnierloch mit der Hosenträger angerissen. Einfach rein ins Loch, einfach, je schneller, dass wir durchgehen, desto schneller haben wir fertig. Oh Gott, Alter, ich schwitz wie eine Drecksau. Foto? Hallo? Wollen wir ein Foto? Hallo? Also, gehen wir jetzt wieder Zwiegel. Schluss. Sag mal, das ist der Donation Sound. Warte mal. Mal den Gosch halten. Ist das das Pharao-Grab oder was? Ja, freilich machen wir das auf! Was auch sonst? Rudamun! Rudamun ist hier, ich trau mich nicht um. Ja, und was tue ich jetzt mit dem? Fragen, wie's ihm geht, gute Besserung oder keine Ahnung. Machen wir so. Ich will, interesting. So ist es. Und jetzt? Hallo? Hallo? Was machen Sie an? Schlecht. Schlecht. Ich möchte das nicht. Was wir auch schon lange nicht mehr gehabt haben, lass mich. Lass mich, lass mich. Was muss ich denn machen jetzt da? Ah. Beste Idee von alle. Ich seh en Scheißdreck. Warum ist es so finster? Okay. Oh Gott, lass mich! Oh Gott! Nicht, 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 nicht! Was jetzt? Muss ich das Taschenlamp nachladen oder was? Also, wie war das mit Horrorspiele und mittendrin rumdonaten? Ruhig jetzt. Das ist das scheiß fucking UFO, oder was? Ah! Das ist schön, mach ein Foto. Die Foto machen interessiert ihn auf einmal nicht mehr. Na, das mach ich nicht. Ja, aber das funktioniert ja nicht. Was? Hä? Ah. Die guten Alien-Äpfel und Bananen, die halten forever. Wenn du mir jetzt mit irgendeiner Alien-Scheiße kommst, dann scheiß ich dir ins Gesicht, das sag ich dir, wie's ist. Die Frage ist jetzt halt, was soll man machen? Die Dinger schauen sehr auffällig aus. Kann man mit denen irgendwas tun? Weiß nicht. Bruder, mach jetzt mal ein Foto von dem Apfel, der da mindestens 4000 Jahre alt ist. Größeres Highlight wirst nicht sehen. Oh. Ich seh halt auch nicht richtig, was das tut, gell? Hat man sich jetzt nicht so viel Mühe. Das da ist auch sehr auffällig da. Warte mal. Irgendwas blockiert den Flaschenzugang, Junge, da hast du absolut recht. Die Frage ist, was? Das Ding da. Ne. Kann damit aber nicht interagieren, ich mein, ich seh's schon. Hoppala. Kann ich machen nix! Ja, ist ja zu auffällig irgendwie. Hab ich das Gefühl. Die Stille ist schon mies. Die ist wirklich asozial mies, ja. Bestätige. Das ist wieder ein Topf von 5000. Glitchen wir uns einfach durch. Irgendwie. Tja, ich hab keinerlei Anhaltspunkt, was wir hier sollen. Drecks Affe und renn schnell hintere. Das, glaub ich, das is not how it works. Da rührt sich nämlich gar nix an dem Ding. Im Raum muss was sein, was dir hilft, das Rätsel zu lösen. Ja, ja, das ist mir schon bewusst, aber ich seh's nicht. Findt ma schon. Findt ma schon. Nadine, ja nicht einspoilern. Ich warne dich. Der Rest darf gern mitraten. Öfters schneller Drucker. Haben wir schon einmal gehabt, gell? Ne. Schauen wir mal die Beutel an vielleicht. Aber die sind auch sehr nichtssagend. Sehr nichtssagend. Gedrückt halten? Nö. Funktioniert. Kannst du wahrscheinlich was nehmen, was die in der Hand haben? Das ist eine gute Frage, gute Frage. Guter Punkt, das kann man durchaus mal probieren. Ne. Ne. Auf den Brunnen kann ich aufsteigen, ja. Da komm ich auf. Das war jetzt einmal Plan so gewesen, dass man an das Ding da ohne kommt. Man muss noch springen dazu, Alter. Keiner von euch hat Springer geschrieben. Keiner. Braucht mir keiner mit dem Keck W daherkommen. Nicht einer im Chat braucht mir mit Keck W daherkommen. Nicht einer. Hey, Knirscheiben. Was ein Rätsel, ja. Bezeichnet jetzt auch mal als eher so mittelmäßig. Haben wir jetzt bei den Mönchen oder bei Betten da wieder irgendeinen Scheißdreck? Oh Gott, da stehen zwei, oder? Oh, roter Teppich für mich. Was? Was denn? Hat die da grad vom Eck viere geschaut? Also, die sind auch nicht würdig, dass man's fotografiert, okay, oder nicht. Haben die in der Hand? Leichtspurfackel. Okay. Ich kann mir vorstellen, dass der Pharao das gar nicht gut leiden kann, wenn ich da jetzt auf seinem Thron sitz, oder? Kommt er dann? Kummt net uff. Oh, da hammer nochmal was. Henry Caldwell's letter. If you're reading this, you've probably realized by now that this place isn't as abandoned as it seems. It feels like we've stepped back in time, but I believe it's far more complicated than that. It's as if history itself has swallowed us whole, trapping us in some kind of temporal void. This is not good, not good at all. You need to find a way out of here. Whatever you do, don't linger. Was heißt denn linger? Henry Cavill. Du, was heißt denn linger? Ich weiß bloß, was Lingerie heißt. Und das hab ich auf einer Seite gelernt. Das erzähl ich euch, wenn ihr etwas älter seid. Linger ist gleich, linger heißt verweilen. Warte mal, nochmal schnell, den Satz muss ich nochmal schnell, damit wir was lernen. You need to find a way out of here. Also du musst einen Weg nach draußen finden. Whatever you do, don't linger. Also nicht, verweile nicht länger. Okay, verstehe schon. Don't linger. Oh, wenn ich's merken kann, das ist ein Wort, das hör ich noch ganz furchtbar selten. Ich hab's schon mal gehört, so ist's net, aber ich hab net gewusst, was das heißt. So, also wir haben ja da, wir haben ja irgendwie, als hätte uns die Geschichte verschluckt. Und, oh shit, motherfucker. Als hätte uns die Geschichte verschluckt und in der Zeit zurückgeworfen und in eine Leere hineingeschissen. Oh no. Kummt das von Lungern? Das ist eine gute Frage, Toni. Das ist eine richtig gute Frage. Ich tät so sagen. Okay, hab schon verstanden, da muss ich lang. I'm coming. Hallo? Ja, nu? Kannst du mal. Oh. Okay, what the fuck is happening? Wir haben einen fucking Space. Oder so. Okay. Lingeru! Game saved, das ist immer gut. Das ist immer gut für uns. Loading Screen war bis jetzt noch nicht so gut für uns, meistens. Nein, nicht wieder. Nein! Nein! Nein, jetzt nicht ohne Taschenlampe, bitte nicht. Brauchen wir einen Schlüssel? Brauchen wir einen Schlüssel? Ach, ohne Taschenlampe ist echt unfair. Also, Kim. Was zum fickenden Fick ist das? Okay. Na. Ah, toll, ja, super! Spitze! Dankeschön! Tschüss dann! Was ist das? I see you. Take a photo of the big eye. Aha, okay, toll. Tina Pro Gamer, schütze mich. Kling, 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 kling. Mit seiner Klangschalen-Scheiße daher! Die Bumsbude da jetzt aufgegangen, oder was? Wo ist da jetzt Schließe dran? Sag einmal Ameisenscheiße, aber wieso denn? Versteh ich nicht. Ah ja. Eingangshalle, das ist gut, da kenn ich mich aus, da war ich schon mal. Ist das der Einbalsamierungsraum vom Pharao? Bin mir nicht sicher, ob ich das gut find. Was ist denn das? Man muss schon sehr genau drauf zielen zum Foto machen. Was ist weiter? Needs something. Was needet denn das Ding? Ein Vogel? Ich hab keine Ahnung. Okay. Da weiter. Warum wird's denn da dann wieder so komisch kreislig finster? Das Blaufinster ist irgendwie so kalt. Ich mag dieses Orangefenster, ist schöner. War das ich, der da geht, oder ist da ein Band gegangen? Hallo? Okay. Hallo? Spring dann über die Steine drüber, du Mongo. Ah, laut schmatzen tut weh, au. Sehr gut. Jede Tür, die aufgeht, ist gut und gleichzeitig schlecht für uns. Das? Ich mag gar nicht wissen, gib mir das. Schreck mir mit deinem behinderten Vogel a weng, du Affentyp. Gehört wahrscheinlich da hin, wo's geheißen hat, needs something, aber ich weiß nicht mehr, was war. Druckhaus? Ja, okay. This thing needed something. Jetzt. Sehr gut, überhaupt kein greisliger Ton, wie das aufgeht. Nein, nein. Jetzt hat jemand da geknockt, Alter. Was haben wir da? Holder added to equipment. Okay. Was auch immer der Holder ist. Aber ich mag da nimmer sei. Hab ich eigentlich schon gesagt, dass ich da nimmer sei mag? Ah! Aua! Ah! Ah! Wenn am Ende dieses Spiels da noch irgendein Arschloch herinsitzt, das nicht auf den Like-Button draufgedruckt hat, soll genauso erschrecken wie ich! Ich tu das Mikrofon wieder weg. Tina Pro Gamer, schütze mich. Deine LAN komme. Dein Spiel geschehe. Wie im Keller, so im Dachboden. Unser täglich Lack gib uns heute. Oh, da haben wir wieder mehr Dusel. Schön. Unser täglich Lack gib uns heute. Jetzt hab ich gemeint, da zeigt mir jemand sein Popo. Bitte schreibt einer. Bitte schreibt wenigstens einer, dass ihr es auch seht. Bitte, bitte, bitte schreibt wenigstens einer in den Chat, dass er's auch seht. Damit nicht bloß mit mir was nicht stimmt. Was war das? Also ich hab gemeint, da war ein Grafikfehler. Nein! Es ist nicht dein Ernst! The Legend of Amenti is true. Gibt's das wirklich? Wo ist Lea? Lea, wo bist du? Gibt's diese Gerüchte? Oder diese, wie nennt man sowas? Ist das verschwunden? Nein, nein, mit deinem Fenster kannst du mir am Arsch lecken. Oh, da ist Fenster, da mag ich nicht rein. Ja, ja, da ist wieder ein Fenster, wo wieder irgendein Arschloch reingelangt. Ich weiß genau, was es ist. Inscription. Translation of the Egyptian hieroglyphic language. Pharaoh Rodamon. Ascended tonight to the realm of the star gods. Sternengötter. He and Queen Meretanka, keine Ahnung, shared a secret bond with the stars. Rodamon was the only pharaoh granted the power to shift time and space by the divine. Tomorrow the people will mummify him and send him to his eternal resting place, a realm of silence and peace. Anyone who dares disturb his slumber will awaken the wrath of his spirit and the star gods, bringing forth a curse, Entschuldigung, of agony and death. The divine vengeance will be swift and merciless. Ja, war mir schon klar, war mir schon klar, dass du da wieder reinschaust. Das zweimal hintereinander funktioniert nicht. Na, so nicht. So. Pharao aufgefahren zu den Sternen. Holladrio, holladrio. Jeden, der ihn bei seinem Schlaf stört, kriegt aufs Maul. So ist, was ich gehört hab. Ich geh mal da weiter. Keine Ahnung, wo's weitergeht, aber naja, wenn die Tür aufgeht, dann passt's. Google KI sagt, Amenti war die Unterwelt. Aha. Hast du in Ägypten schon einmal die Randsteine angeschaut? Die haben sicher nicht die Pyramiden gebaut. Ja, die nicht. Die da heute nach einem Fishing Trip fragen, eher nicht. Wer geht denn da rum? Da geht jemand rum, das bin nicht ich. Geh weg. Lass du mich, lass mich. Ich mein, wo hammer denn jetzt eigentlich weiterkommen? Hammer irgendwo weiterkommen? Hey, hat uns das jetzt irgendwas geholfen da? Ich versteh's nicht. Oh, mir kommen da aa nimmer raus. Da waren wir schon, da haben wir diesen Henkel gefunden. Henkel trocken! Kennt das noch jemand? Manchmal hör ich meine eigenen Steps, manchmal nicht. Oh, das Loch war vorher nicht da, glaub ich. Das Loch war vorher nicht da. Aber was soll denn da drin? Ich seh en Scheißdreck mit dem Ding. Warte mal. Muss man sich wieder ducken. Nach links, rechts, na. Tja. Es hilft uns alles en Scheißdreck da. Was tun wir jetzt? Stehen wir da. Stehen wir da wie Deppen. Herr Wulfric, Schluss. Verwechslungsgefahr. Mami ist gleich gut, Mami ist gleich schlecht. Richtig. Schmaler Grat zwischen A und U. Merci dir. Schluss jetzt während dem Spiel. Fix. Wo hammer denn hergekommen? Das letzte Mal waren wir da hinten, gell? Gehen wir doch einfach mal nochmal hinten, ich weiß auch nicht. Da nochmal der Zettel. Und dann hat er uns da rausgelassen. Und da kommen wir eigentlich wieder zurück. Und sobald ich da hergehe, fängt irgendwas zum Steppen an. Oder? Hammer da schon. Da seh ich auch nix. Da gehen wir einfach wieder zurück aus, hä? Oh, du Fotze! Jones! Schöne Grüße aus dem Flieger von Hurghada nach Nürnberg. Gut, dass du heimfliegst. Oh. Der Jumpscare hat mich jetzt am Anfang kurz erwischt, hat mich Vollgas verrissen. Herzlichen Glückwunsch. Hat bei mir dann nicht ganz so gut funktioniert wie hoffentlich bei euch, weil er sich von selber umdreht hat. Und da hab ich gewusst, dass was kommt. Wo zum Fick sind wir? Okay, alles klar. Flashbang! Flashbang! War das ein Topf? Nein, ich glaub nicht. Das ist das Prequel zu They Are Here. They Are Near. Und jetzt? Nein, nicht Flashbang, nicht, der macht die Augen auch noch weh. Na, lass doch wieder hell. Lass doch wieder hell, komm. Ich hab nix gesagt. Ich hab doch nix gesagt. Oh, Taschenlampe, gute, die gute, diese. Sehr gut. Sehr gut. Taschenlampen, diese gut. Also, in der Regel ist nicht gut, aber besser wie nix. Was zum Fotografieren, weiß ich nicht. Kruzifix. Oh, Sophia schreibt, der Mond erhellt mein ganzes Zimmer, Alter. Das ist ein sehr netter, versteckter Hinweis, dass du in der Finstern schaust, wo's Licht finster ist. Licht dunkel, was laber ich? Das Licht leise ist, Entschuldigung, so. So. Weiter geht's. Wir quälen uns gnadenlos durch. Gnadenlos, meine Damen und Herren. Ich kann nämlich das Ende net vom Spui. I need to hit something against it to open the way. Dann brauchen wir sowas wie einen Vorschlaghammer oder einen Stoa. Schmeiß halt einfach den Stoa da. Ist der Ernst? Den haben wir schon lange nimmer gehabt. Was? Ja, es ist, wir müssen mal unbedingt, wir müssen mal Pro. Jetzt irgendwann diese Spinn. Ah, toll. Tolle Geschichte, super, wunderschön, gefällt mir ganz gut. Physik-Level Skull and Bones ist richtig. Aber für beim Indie-Game, da stress ich mich net. War wahrscheinlich einfacher zu machen, als dass man das Objekt in die Hand nimmt und irgendwo hinwirft. Wir haben noch nicht durch. Jetzt haben wir wieder in dem Raum mit dem Thron da, ja. Also, was wollen wir? Sag mal, wie groß war denn der Dude? 4,50 Meter oder was? Und was soll jetzt da drin? Ich kann ja nimmer springen auf einmal. Also rundrum, die Dinger schauen verdächtig aus da. Da haben wir wieder so Seile dran. Ne? Ah, wenn's Lachen net so weh tät, Alter. Mein Kreuz! Alter, sobald das Spiel vorbei ist, schalt ich den Stream aus und geh dermaßen ins Bett, Alter. Ja, oder was war, oder haben wir, wenn wir in die Hocke gehen, auf einmal bloß 20 Zentimeter groß, oder was? Ah, komm, Alter, hau ab. Henry Cavill's letter. The Queen's. Atmen. The Queen's wails are tearing through my mind, each one more unbearable than the last. She's horrifying, I can't even look at her. This tomb is alive, suffocating me, driving me mad. Every shadow feels like it's watching, every breath feels like my last. She's getting closer, and I know my death will be slow and agonizing. I regret ever stepping foot in this cursed place. If you're still here, turn back before it's too late. Henry Cavill. So. Du mich du da net wieder anschreien, wenn ich mich umdreh, okay? Alter, ich wollt nur schleichen. Ja? So, was hat mir das jetzt? Brother! Ich geh da. In die andere Richtung. Tschüss dann. Na ja, lass mich ran. Okay, okay, komm mal, fick dich doch einfach, wie war denn das? Alter, was war denn, was auch immer das war, ich mag das gar nicht wissen, was war. Die Frage ist, was ich jetzt da soll. Jetzt geh ich wieder keinen Stecker raus, geht's in vier Richtungen, bist du besoffen? Aha. Waren wir da schon? Da waren wir noch nicht, oder? Mach Fotos. Scheiße, stimmt, ich vergiss die ganze Fotos zu machen, wenn ich vorbeilaufe. Entschuldigung, dass ich nicht dran denk, dass ich Fotos mach, wenn irgendeine gestörte Alte an der Decke umeinander krabbelt oder was auch immer die tut. Oh, Vorhang! Was is dann des für Scheiß? Sin mer jetzt im Labyrinth? Na, ko Labyrinth. Na, ich mag ko Labyrinth. Oh, kistige Kiste. Translation of the Egyptian hieroglyphic language. When the sun did not rise and the people of Thebes suffered from heat and thirst, they prayed to the gods. In their mercy, celestial ships descended from the stars, building the pyramids over the holy tombs of the pharaohs. These pyramids, symbols of Egypt's majesty, hold the divine power that made the Nile flow. Sagt ma do Nile? Ich hab keine Ahnung. Set the heavens in motion and restored life to the earth. Let future generations know their lives are a gift from the gods of the stars, preserved within these sacred monuments. Also im Grunde han die lieben Sonnengötter herabgestiegen und haben Wasser. Is mir scheißegal, wennst ko Englisch kannst, leck mir am Arsch. Ich mag nimmer übersetzen. Du, ich weiß ganz genau, dass die Alte do irgendwo hinterm Scheißvorhang steht. 100 pro. Oder? Ah ja. Kannst mir mal. Hallo? Was mach ich hier? Oh, wenn's Licht flackert, weiß ich nix mehr. Des zweite Schlüsselstickel. Wir haben aa ganz schön kasig. Du. I probably need this at some point. Yeah, I know. I take that shit. Let me guess. Das Labyrinth ist nun ein anderes, hm? Oder was heißt denn at some point? Ah. Sieh en Scheißdreck mit dem Ding. War die AK, so, hast recht, die war aa kasig. Die war kasig wie Scheiße. Was is jetzt des do? Ich will hier wieder raus. Ah, aber. Ah, ah! Ich fotografier die tote Huren. Oh. Net. Oh. Was is des? Wo haben wir do Lichter drin? Hä? What? Hä? Also. Okay. Nein, okay, doch net. Nefertiti's Legacy, take a photo of Nefertiti's statue. Ja, des nimm ich mit, gell? Ancient Egyptian statue of Isis Wings, goddess of fertility, and was also known as the goddess of motherhood, magic, death, healing, and rebirth. Her name means Queen of the Throne. Kann ich, der Popo. Ja. Jetzt hab ich mich net lustig gemacht drüber. Jetzt is einfach net do. Warum is jetzt so dermaßen stad? Warum is net so dermaßen stad, sag? Mag ich's wissen. Ach komm, die scheiß umeinander Schleicherei mit ner behinderten Taschenlamp in irgendeinem scheißfinstern Drecksloch. Kann ich mich in den Keller aa hocken und das Licht ausmachen? Bin ich genauso weit. Do waren wir noch net. Do gehen wir jetzt do so rundrum. Was is denn des wieder für e totale Deppenverarsche? Wer baut denn in e Labyrinth en Kreisverkehr ei? Komm jetzt. Hat die Statuette en Arschloch? Nein, hat's net, ich hab nachgeschaut. Was? Okay, nochmal. Nochmal. Is er do lang? Do lang? Do lang, do lang. Hä? Hä? Des war doch grad net do, des Loch do! Okay. steck mi da drunter. Na, kann ich net. Okay. Oh, leck mi am Arsch, du Fotz, du bist komplett. Brauch noch schnell Minuten, ich muss a, zwei Entscheidungen in meinem Leben kurz überdenken. Komm gleich wieder. Hab mein Leben überdenkt und denk mir, alles richtig gemacht. So, hallo? So, wo waren wir jetzt? Da waren wir. Fick dich doch. Jetzt hab ich mein Bier davon geworfen. Schreibt Kutschkugel. Uh, das schaut aus wie e Pimmelkuppel. Das fotografiert er wieder net. Oh, wann is es endlich gar? Das war doof, nein, das war kein doof. Ich muss jetzt da net. Mit der halberten Tina Lady brauchen wir net. Der Gurkengeist, ich lese ja grad einige Namen, die ich oder so, schon lang nimmer gelesen hab im Chat, grad so mit Herzinfarkt und leck mi, hat's mi zusammengerissen, so gerissen hat's mi schon lang nimmer. Willkommen im Club, same here. Ich hab nämlich jetzt auch net droht. Muss ich sagen. Ich hab jetzt net damit gerechnet. Da, kann ich da umspringen, oder was? Ah ja. Ja. Flitzeko! Juhu! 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 Haben wir auch noch nicht gehabt. Jump'n'Run-Einlagen in einem Horrorspiel, warum nicht? Juhu! Juhu! So. I need to find a way out of here. I can't stay in this hellhole any longer. Wir können in diesem Höllenloch nicht länger bleiben. So, muss ich wieder den Stor aufschießen, hab ich das richtig gesehen? Oder? Ja, ja. Ach, mit der rechten Maustasten kann man nimmer. Okay. Hätt man sich ersparen können. Ja, ist wurscht. Red net schlecht über das Spiel, das Spiel hat dich grad absolut in den Arsch gefickt, Birger. Schnauze. Puh. Fotos interessieren nicht mehr so recht, hab ich das Gefühl. Oh, was ist das? Altar. Ah ja. I stand at the end of my days. For 60 years I've walked this earth, but now sickness consumes me. Soon the breath of life will leave my body and my time will be over. When Rhodomon died, he ascended to the Amenti, the land of the dead. Oh, der ist in die Unterwelt aufgestiegen, mehr oder weniger. Ascended heißt schon aufgestiegen, glaub ich, oder? Oder aufgefahren. Ist auch wieder so ein typisches Wort, das nicht oft vorkommt im normalen Sprachgebrauch, glaub ich. Yet in my dreams I have seen the spirit suffering, trapped in chains of pain in that cursed place. I do not trust the heavens or their gods. I reject their judgment and I refuse to go to Amenti. Do not embalm my body. Do not trap me in their rituals. Let my body stay here within these sacred walls in the stone chamber. Let my soul remain in the shadowed halls of this pyramid to wander forever free from the torment of the afterlife. Großer Spaß! Selbst, wie heißt denn der andere? Also der Ramadan, keine Ahnung, wie er heißt, ist zu der Amenti gefahren und wer ist sie? Sie ist Königin, ist nicht aufgefahren. Deswegen geistert's da umeinander, oder was? Ja, hier noch, mach ich noch mehr Pipi-Fotografie. Dafür kurz und dünn. So, Game saved, schon wieder mal. Was haben wir da? Uh, das stinkt nach Rätsel. Ui, das stinkt nach Rätsel, das stinkt nach Rätsel. But wo? Oh, shit, was? Hä? Weescht, was ärgerlich is? Auf en Jahresmerch hab ich schon 580 draufgeschrieben, muss ich nochmal korrigieren. Ich bin heit übrigens mit em Jahresmerch mit der ersten Skizze fertig worden. Also mit der ersten gesamten Skizze. 3 Wochen verfickte Arbeit. Ich rast aus. Ich hab jetzt zum, wann kommt der? Ich glaub, am 4. Dezember oder so. Also im ersten Sonntag im Dezember. Ja, wenn's meinen Shop nicht kaputt macht. Das sag ich zwar jedes Jahr, aber diesmal is so viel, dass man wahrscheinlich gar nichts erkennt. Ich mach wieder zu. Spawn ich einfach mitten in seinem Arschloch noch. Wird wohl noch mehrer werden. Schlange, Auge, Blume. Schlange. Ich check halt nicht so ganz, warum haben da manchmal drei hintereinander und so. Da haben wir jetzt drei Augen. Auge, Auge. Wenn ich jetzt da auf ein Auge geh. Ah, Moment mal. Schlange haben wir eins. Auge, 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 Blume. Auge, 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 Blume. Da hat jemand mitdenkt, dankeschön. Kreizel, Kreizel. Kreizel, Kreizel. Löwe, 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 Löwe. Viermal Löwe. Löwe, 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 Löwe. Blume, Blume, Schlange. Blume, Blume, Schlange. Schau, das sind Rätsel, die sogar ich schaff. Ja? Das sind sogar Rätsel, die sogar ich schaff. Das heißt, die Rätsel sind für geistig Minderbemittelte gemacht. Ist gut. Ist gut für uns. Ja? So. Hinunter in das finstere Loch. The Secret Passage. Solve the Passage Puzzle. Ja gut, so dermaßen schwer war's nicht. So, wo haben wir jetzt wieder, in was für em Scheißloch? Oh no. Da brumselt was und da sieht. Oh Gott, Alter, mir tut alles weh! Leck mich doch am Arsch mit deiner Scheiße! Ach! Oh Gott! Ah. Ich find, es liegt jetzt da nicht einmal was, oder was? Warum? Warum auch nicht? Hab ich heut schon mal gesagt, dass ich euch alle hass? Alle, was da seid. Mister Jones, ich hoff, ich hab dich nicht übersehen, schöne Grüße und Flugvogel. Nein, hab ich noch gesehen, Gott sei Dank. Der war nicht so tragisch. Naja. Mama, ist der so tragisch. Ich darf nicht so laut sein, mir tut, ohne Scheiß, mir tut mein Hals weh, dass es nicht mehr feierlich ist. So, da ist irgendwo ein Schnierl, wo ich ziehen muss. Ja, toll, da haben wir natürlich nicht reingeschaut, weil der andere im Eck hinten sitzen muss. Dummes Arschloch. Oh, das ist aber. Hau ab mit deiner Alien-Scheiße, wegkotz. Wegkotz. Kotzen du eh. Merkst du selber, nicht? So, irgendwas ist da damit. Das ist nicht so Gaudi, so golden. Na? Da was damit? Na? Oh, das gehört einmal fotografiert, hab ich gehört. Geh weiter jetzt, aber. Nix Pause, der hat sich grad besoffen, oder was? Das ziehen wir mir durch. Ich hab gemeint, wir haben 3 Wochen Horror im Gnack und da fehlt uns nix. Dabei haben wir ein sicheres Spiel mit einfach nur gnadenlose Jumpscares und sonst nicht recht viel haben wir noch nicht gehabt. Die Frage ist jetzt, wo's da weitergeht. Ein bissel. Ja, vielleicht sollte man das einmal fotografieren, warte mal. Na, lasst uns nicht. Komm, spring einfach so, zieht Haxen an und dann auf die zwei Spitzen drauf und dann is a Ruhe. Na. Nochmal, komm ich da um? Ah! Na. Gut, dann gehen wir wieder zurück aus. Warum halt? Ich weiß doch auch nicht. Da kann man nix mehr machen. Ich mein, was hilft uns jetzt das weiter, dass wir da hinter kommen? Hast du nicht noch was einstecken? Ja, ja, aber ich, warte mal. Oh, tapp geht da unten der blaue Kasten noch nicht mehr auf. Mein, wird ein Bug sein. Oder gewesen sein vielleicht. Das Erste, was man sieht, ist das goldene Ding da. Oder? Ne. Man muss da ja immer ziemlich genau mit dem weißen Punkt umeinander zielen. Na gut, dann gehen wir einfach einmal zurück aus. Das hat auch schon oft einmal geholfen. Und auf einmal irgendwelche Buden aufgängen, was uns das da jetzt geholfen hat, das weiß kein Mensch, außer dass uns das Arschloch da im Eck hinten ins Gesicht laufen muss. Können wir da jetzt auch wieder zurück? Ah, da ist der Weg ja noch. Neidappt. Neidappt, nausdappt. Waren wir da vor? Waren wir da vorher schon? Oh, komm, leck mich. Die ganze Zeit geht das mit dem Foto nicht und dann mittendrin, fuck you. Aber der, dies. Aber ich weiß nicht, wo ist der weiße Punkt, nicht eine Spiegelung der Taschenlampe? Nein, das ist der Mittelpunkt vom Monitor. Das ist eine Art Crosshair. Fadenkreis. Ja, aber wir kommen halt jetzt nicht mehr zurück aus, weil irgendjemand die Holzlatten da wieder onigenagelt hat. Foto vom Sarg, der sich bewegt hat, das macht durchaus Sinn. Macht. Mal schauen, dass wir nicht wieder runterfahren. Der bußfertige Mann wird bestehen. Einmal hat er halt nicht bestanden. So, los geht's. Kann ich da irgendwas? Ne. Oh, der ist so halb offen. Schauen wir mal. Ne. Stein ist keiner umeinander gelegen, glaube ich zumindest. Also es muss ja irgendwas zum Tor sein in diesem Raum hier. Das gibt's ja nicht. Irgendwas, irgendeine Pyramide anklicken kann. Die Sphinx ist da so weiter vorne. Ne? Da waren runde Säulen im Raum mit dem Modell eventuell drehbar. Oh. I see what you mean. Aber na, kann ich nicht interagieren damit. Weißt, was ich interessant, das muss ich jetzt kurz einmal schnell anmerken. Das macht jetzt die Immersion ein bisschen kaputt, leider. Wulfric, merci für deinen Zwickel übrigens. 15 Prozent Like-Rate ist zu wenig. Liken. Liegt was am Boden, das du auf den Tisch legen kannst? Miss Badewanni. Schauen wir gleich. Das reißt uns jetzt kurz einmal schnell aus der Immersion raus. Siehst du, wie ungenau und seltsam diese Einkerbungen in der Grafik, wie das gemacht ist? Es schaut mir ein bisschen nach Fotogrammetrie aus. Da scannt der Laser dieses Objekt und erstellt dann ein 3D-Modell draus. Und das ist ziemlich ungenau. Oder es ist eine Texture Map, die das dann aus der Textur macht. Das schaut ganz furchtbar schlimm aus, um ehrlich zu sein. Ganz furchtbar schlimm. Irgendwas, was ich am. Der Stor da ist halt auch sehr auffällig. Irgendwie. Ne? Schaut für mich nach Alien Tech aus. Oder so. Das sind Sachen, die nur dir auffallen, Birger. Sophia, das stimmt nicht. Jedem Pro-Gamer sollte das auffallen. Mir tät jetzt lieber auffallen, was ich da tun muss, da drin. Das Spiel ist trotzdem gut. Ja, um Gott, ja, nicht, das war jetzt nur, oh, da ist ein Skelett da. Ah! The final message. Find Henry Cavill's last writings. Scheiße. As I write this, I don't know if I'm still in the world of Amenti or if I've somehow returned to my own time. Right now, feral mummies are trying to break into this chamber. Toll. My time is up and they will kill me. But strangely, I feel a sense of peace knowing that I finally answered the question that haunted me my entire life. The legend of Amenti is real. The ancient Egyptians truly had a spiritual connection with the beings from beyond, spanning dimensions of space and time. The theories about the afterlife were all true. To whoever reads this, I hope you escape. But if Amenti has trapped you, there may be no way out. Henry Cavill. Ich weiß übrigens, dass da nicht Henry Cavill steht, aber so. Das heißt jetzt, da ist jetzt gar, mir hammer gefickt. We are fucked. Fucked. Very much fucked. Kaputt, Text, unter Ziel. Hab ich schon gesehen, hab ich vorher nicht gesehen. Ah, dann ist das der Henry da quasi. Oh, poor Henry. He was a good guy. Die Frage ist, was tun wir jetzt? Ah! Ich schleich mich mal wieder in der Hocken aus. Da bin ich 20 Prozent, 200 Prozent kleiner. Vielleicht. Oh oh. Da war vorher nicht auf, da gehen wir mal. Game saved. Bitte nicht jetzt vor irgendeinem Scheiß davonlaufen, das war so schön. Oh, der Sound ist asozial. Komm, geh weg. Oh, leck! Warum? Ich lauf. Nein, ich mag nicht davonlaufen vor irgendwas. Geh weg. Ah, nein. Nein, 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 nein. Ah! Nein, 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 nein. Okay, we are fucked. Ich lauf einfach. La, la, la. La, di, da, la, di, da. La, di, du. La, di, du, di, du. Ich schau im Boden und dann fällt mir nix. Nein. Nö, nö, nö. Nö, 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 nö. Batman! Oh Gott, der kommt, der kommt, der kommt durch, Gavin. Ah! Nicht! Ich kann doch nicht schneller laufen! Was soll ich machen? Oh no. Oh shit. Oh shit, fucking car. Oh shit, fucking car. Oh shit, fucking car. I don't know what to do. Ich schau im Boden. Ding, ding, ding. Bin ich wieder draußen. Ich hab versucht zum Fotografieren, das herzt nix vor lauter. Ist jetzt noch nicht klar. Oh, da waren wir schon mal. Da geh ich nimmer rein, halt die Fotzen. Na, da auch nicht. Da war's, da war der Ausgang. Das ist die, ja, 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 ja. I remember. Ja, ich lauf. Wow. So, this is the way out. Ich glaub kein Wort. Ich glaub, das fünf. Kommt nicht, kommt. I can't believe I'm actually walking out of this hell alive. Siehst einfach bloß ein Licht, sonst nix. Wir haben doch da nicht, da haben wir. Ach du Scheiße. I'm trapped in the world of Amenti forever. Was ist denn das? Space Donuts. Sind das UFOs? Kann ich da runterspringen? Nein. Kann ich da zurück raus? Nein, was passiert denn jetzt da? Ach, über jeder Pyramide ist auch so ein Super Donut. Was machen sie? Oh, da kommen noch mehr. Jetzt kriegen sie einen Deckel. Foto vergessen. Ich kann keinem Menschen net sagen, wie dermaßen froh bin, dass das Spiel bloß e bissje was über e Stund dauert. According to recent reports, American photographer Ethan Carter, famous for exploring and capturing images in terrifying locations, has illegally entered the ancient tomb of Rudamon beneath the Great Pyramids of Egypt. Carter, famous for exploring and capturing images in terrifying locations, has illegally entered the ancient tomb of Rudamon beneath the Great Pyramids of Egypt. Unfortunately, Carter has not returned, and all attempts to locate him have failed. This isn't the first disappearance linked to the tomb. Years earlier, renowned historian Henry Caldwell also entered Rudamon's resting place alone and was never seen again. Some places are cursed, and those who enter may never leave. To be continued. Tja, meine Damen und Herren. Indie-Horrorspiele san narrisch, aber leider Gottes sehr kurz meistens. Überall steht e Stund bis eineinhalb. Main plus Extras hat's geheißen, eineinhalb Stund, hammer net braucht. Jetzt is es e bissje sehr früh. Und damit hab ich jetzt halt eigentlich net gerechnet, dass mer so früh fertig werden. Jetzt müssen mer uns noch irgendwas ausdenken. Ich glaub, ich wiss net, was mer da. Jetzt unterhalten mer uns erst mal über das Spiel. Das passiert also. Was, jetzt schon und jetzt noch? Das Spiel is gut. Oben dabei. Das war aber arg kurz, da hammer letztes Jahr schon e paar Mal so eine gehabt, wo mer so um 9:45, 10 fertig waren. Ich mein, jetzt is 20 vor 10. Da gibt's e neues Spinnenspiel. Fears of Fathom. Ja, spielen mer noch schnell Fears of Fathom auf 20 Minuten durch. Spiel war top, sag ich dir ganz ehrlich. Da hammer, ich hab's ja probiert, in die ersten 3 Wochen Spiele außer zum Greien, wo net alle 5 Sekunden dir, oder wo die eigentlich fast nur aus Jumpscares bestehen. Dafür hammer das halt gehabt. Ich glaub, dass nächste Woch net recht viel besser wird mit Blasphemia, nächsten Montag und nächsten Mittwoch. Das is das letzte Indie-Horror-Game, das is Graveyard Shift. Was mer auch noch haben, is Silent Breath. Das is das Gleiche wie, das hammer letztes Jahr und vorletztes Jahr schon gespielt, da wo ich net ins Mikrofon eischmatzen darf. Also wo ich einfach leise sein muss. Das Problem is, wenn ich mich dazu zwing, dann bin ich leise. Dann bin ich leise. Kannst du eigentlich mal den Madison Stream da reinhauen? Den müsst jetzt eigentlich, oh, haben wir Madison? Haben wir zu Zeiten von Madison die Streams schon auf online gestellt? Das war 22er, das war vor 3 Jahren. Fuck, Alter, dieses Spiel hat sich in meinen Schädel hineingebrannt, dass ich immer noch behaupten mag, ich weiß noch fast alles auswendig. Guter Punkt, wusste ich nicht. Pass auf, ich schicke Ihnen Madison Teil 1 in den Chat hinein. Falls ich das jemals darf. Warum darf ich eigentlich da nicht in den Chat reinschreiben? Kruzifix. Also es gibt eine Playlist, das weiß ich, aber der Stream selber ist, warte mal, jetzt hab ich wieder nicht geschaut, ob der auf nicht gelistet, der, glaube ich, steht noch auf nicht gelistet. Vor 3 Jahren gestreamt. Schauen wir nochmal. Die könnt ich eigentlich mal online stellen. So morgen ein Teil, am nächsten Dienstag und nächsten Donnerstag den dritten Teil. Weil das ist schon wert, dass der gefunden wird, weil das wirklich einer der besten Horror-Streams war, die wir jemals gemacht haben. Aber ja, steht leider Gottes noch auf nicht gelistet. Darum findest wahrscheinlich auch nix, wenn du noch, weißt, ich möcht gar nicht wissen, wie viel Views mir da durch die Lappen gegangen sind, weil Leute nach Birger Madison suchen und das selber ein bissel schwierig zum Finden war. Immer noch zum Finden ist. Also pass auf, ich hab irgendwo eine Playlist. Achtung, Achtung, Inhalte, Playlist, Madison, Birger zockt Madison, auf YouTube ansehen, da kriegst du von mir die Playlist von der ganzen Gaudi. Und ich spam dir das hier rein. Achtung, Achtung. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Also wer sich das wahrscheinlich krasseste Horrorspiel, das wir jemals gespielt haben, bis jetzt halt, nochmal ganz anschauen will in Ruhe, da ist der Link im Chat drin, das ist Madison. Ich sag das jetzt aber auch, ich bin ehrlich gesagt gar nicht mal so bös, wenn wen des Spiel 20 Minuten frierer aus is wie sonst. Ich sag des, wie's is. Mir geht's wirklich net so unfassbar gut. Is halt so. Herr Shogun, merci dir. Smash the button und zwar alle. Heit net, heit hab ich's net verdient. Ich bin a bissel, wen ich krank bin, hab ich's net verdient. Automatisch net. Wenn ich da a Empfehlung geben darf, dann schaut einmal Tales Beyond the Tomb und We Harvest Shadows. The Tomb. Das tu ich immer alles, ich tu das immer sofort in Steam hinein, pass auf. Tales Beyond the Tomb. Ach, das sind mehrere Teile, oder was? Kann das was? Kann das was? Ja, is auch relativ unbekannt, hat bloß so 100 Dinger, 100 Bewertungen, aber scheint nicht so schlecht zu sein. Was ma da dern? Ab auf die Wunschliste. Was war das andere? Was war das andere? Irgendwas hast du noch geschrieben, oder? We Harvest Shadows. Bevorstehende Ankündigung. Ah, das glaub ich kenn ich. Das is dieses Horror Harvest Moon, oder? Unsettling. Until then. Ja, is schon das. Kommt auf die Wunschliste. Tales sind ganz witzig tatsächlich. Für das hätt ma halt auch noch Fears to Fathom. Weißt du, das weiß ich net, bei Fears to Fathom check ich halt net so ganz. Fears of. Wieso findt er das jetzt dann nimmer? Fathom? Da is Fears of Fathom. Wieso findt er das net? Versteh ich net. Da gibt's ja mehrere Teile von Fears of Fathom. Home Alone, Carson House, Woodbury Gateway, Ironbark Lookout und so. Und ich weiß net so ganz, was das zum Bedeuten hat. Hängt das alles zusammen? Sind das lauter einzelne? Ich hab keine Ahnung, wie lang dauert da eins? Sivo! Magst du vielleicht jetzt noch Poppy Playtime spielen? Zumindest das erste Kapitel. Wenn du schnell bist, hast du's in 20 Minuten durch. Sivo, nein, mag ich net. Aber danke für deinen Euro. Gibt's den PC-Zusammenbau-Stream noch irgendwo? Den müsst's eigentlich irgendwo geben. Ruhe jetzt! Ruhe jetzt! Ich mag keine Spiele vorgeschlagen kriegen, nichts! Old Man, da nimm en Zwickel für a Schmerzzapferl, dann geht's dir gleich besser. Das nemm ich schon. Spielevorschläge, Schluss! Ich brauch jetzt dann a Listen für meine Listen. In meiner Wunschlisten sind 128 Spiele drin. Ich brauch jetzt dann a Wunschlisten für meine Wunschlisten. Ja, Herr Oldman Weary, das werd ich machen. Sag das, was is. Wie wäre es mit einer Mischung aus Disney und Creepy Tale bei Sweet Carol? Hab ich mir schon angeschaut, für den Horror-Oktober is nix, aber so vielleicht einmal. Was ist mit Oxide Room 104 und Oxide Room 108? Kenn ich net. Oxide Room, doch, hab ich schon einmal gesehen. Aber das hab ich, glaub ich, sogar auf der Wunschliste. Warte mal. Ein schauriges Body-Horror-Spiel mit Escape Room Gameplay. Oh, das schaut schon wieder so. Ich tu's einmal auf die Wunschlisten. Allein schon, ich sammel diese Spiele auf meiner Wunschlisten nach die Entwickler und Publisher und so, weil man da eventuell dann noch andere Spiele findet, die man so niemals finden wird. Das kann sein, ist. Mister LP, Dragonfly, Kuss auf die Nuss, merci für 23 Monate. Mister Krüfrü One, merci für 60 Monate. Gute Besserung, feiner Typ im Internet. Vigil dauert circa 30 Minuten und ist umsonst. Was ist Vigil? Vigil is a short narrative horror game that takes place in an unsettling underground facility. Your job is to dispose of boxes. However, you're not alone. A terrifying automaton roams the facility. Das ist wieder so ein Abhauspiel. Das ist, na, no. Wenn ich jetzt nicht so im Arsch war, wenn ich nicht so im Arsch war, wie ich es halt, oder angehend bin, ich schwitze wie eine Drecksau, ich sag das, was ist. Und ich glaub, das liegt nicht bloß am Spiel. Ich hab wirklich das Gefühl, dass ich, weißt, kennst du das, wenn du das da spürst so? Da? Kennst du das? Wenn's da links und rechts unter die Augen in die Nebenhöhlen eidruckt. Ich weiß ja nicht, wo's herkommt. Die Alte wieder, Corona heimgezogen oder irgendeine Scheiße. Fix. Ich glaub, es ist keiner böse, wenn du halt zeitig Feierabend machst und die aus. Gute Besserung, Au und Birger. Wir sehen uns übrigens am Freitag. Ja, Freitag 2, also ich hoffe zumindest. Sollte wirklich, normalerweise bin ich nicht krank. Ja, das ist aber das höchste Gefühl, ich fang's schwitzen an, schlaf's aus, morgen geht's wieder. Außerdem kann ich net krank sei. Erstens, ich muss arbeiten, zweitens, ich muss en Jahresmerch fertig mache, drittens, ich muss für den Jahresmerch muss ich noch e Video mache. Außerdem möcht ich nächste Woch am Freitag, glaub ich, oder am Donnerstag kommt Arc Raiders raus, das tät ich aa gern spielen. Eventuell sogar e Video dazu mache, eventuell das Ding sogar mal solo streamen, mal gucken. Wir werden sehen. Also mir spielen jetzt halt erst einmal merci an alle fürs Zuschauen, die sich nach dem Gameplay schleichen. Ja, ich weiß schon, jammer, mi, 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 egal, ich bin aa bloß e Mensch. Ja, aber Twist und Vigilist, du darfst net blinzeln. Was? Tut das Kamera-Dingsen. Da krieg ich en Vogel, Alter. Besoffen. Alter, da is immer noch, da is e bissel Tina Pro Gamer an meinem Ding. Und wir müssen unbedingt Until Dawn fertig spielen, krank oder net, is uns wurscht. Also, am Freitag gibt's Until Dawn, Finale. Spielen wir so lang, bis wir fertig sind. Also, wir haben noch, glaub ich, drei Kapitel vor uns. Jedes Kapitel dauert so dreiviertel Stund, Stund. Das is genau perfekt. Das Einzige, was ich noch net weiß, was wir an Halloween tun. Halloween is der letzte Horror-Stream eigentlich, das is am Freitag in einer Woche. Da spiel ich normalerweise gern diese, eben, so Spiele wie Until Dawn, aber das Neue is noch net da. Und das letzte, The Devil in Me, glaub ich, weißt, das dauert 9 bis 11 Stunden, das schafft man net an einem Abend. Und soll ja net so gut sein. Das hat die schlechtesten Bewertungen von alle Teile. Arc Raiders kommt am 30.10., war alternativ was für Halloween. Ich bin mir net sicher, ich glaub, ihr wollt's an Halloween net Arc Raiders sehen. Oder? Der Wost G schreibt: Kannst du bitte Dead of Night online stellen? Warte mal. Wenn wir schon dabei sind. Wo is der Chat? Weil jemand grad darum gebeten hat wieder. Wann kommt mein eigener Chat einmal? Da is der Link zur Playlist von A Dead of Night. War aa grandios. Hab ich gnadenlos unterschätzt. Gnadenlos. Und dann haben wir fünf Streams gehabt. Ich wünsch dir Glück, Sünd waren die auf der Titanic aa nur Glück, haben sie keins gehabt. Guter Mann, hau dich hin, bevor du noch was kriegst. Und mir am Freitag verzichten, ich komm am Freitag. Also mir muss schon wirklich anders beschissen gehen, dass ich einen Stream absag. Vor allem im Oktober. Da muss mir schon wirklich anders beschissen gehen. Sag ich dir, was is. Und wenn's Dying Light The Beast doch noch spielst, hab ich schon überlegt, also net an Halloween, aber ich hab überlegt, nach Halloween, weil, um ehrlich zu sein, so sehr ich mich nach der Sommerpause gefreut hab mit, ey, das Spieleloch is um, zack, Spieleloch wieder da. Es sind keine Spiele da. Keine neue großen, da wo ich sag, ah ja, geil, aa noch. Das war's. Little Nightmares 3. Ob uns das so lang bespaßen wird, bezweifle ich. Braucht's bloß einmal Tests und Bewertungen anschauen. Das ist nicht mehr vom originalen Entwickler. Und das hab ich nicht gewusst. Die originalen Entwickler sind abgehaut von da und machen Reanimal. Das kommt aber erst nächstes Jahr. Das ist dieselbe Art von Spiel wie Little Nightmares, bloß halt heißt's Reanimal. Dying Light ist sehr zäh in die ersten 8 Stunden. Glaub ich. Haben wir um ihren Kniescheiben, haben wir's nicht rausgefunden. Der eine ist am Boden hingewetzt, der andere ist gelaufen. Spielst halt danach Crab Tales. Was war denn das, glaub ich? Da war das das Souls-like? War Crab Tales nicht das Souls-like? An Halloween einmal wieder ein Retro-Stream von Visage. Ich spiel nicht Visage, das ist ein Kaas. Also nochmal Visage spielen ist, glaub ich, ein Kaas. Ja, aber mit über 100 Games in der Wishlist war doch das Abarbeiten nicht verkehrt. Das ist im Grunde richtig. Von denen 130 Spiele sind aber ungefähr 80 Horrorspiele. Von denen 80 Horrorspiele, die ich da gewishlistet hab, kannst 65 in der Pfeife rauchen. Und ich muss halt da mal ausmisten. Der Loco, Locobodo oder was weiß ich, wie der heißt, im Discord hat halt was Interessantes. Da schauen wir uns jetzt schnell den Trailer an. Hat jetzt mit dem Horror-Oktober nichts zum tun. Scheißegal, wir schauen uns jetzt schnell den Trailer an. So, acht. Irgendwas, was kann, was angeht. Nö, nö, nö. Madison können wir zumachen, das können wir zumachen, das können wir zumachen, das passt. So, also acht. Da hat er was Cooles gepostet, das hab ich auch noch nicht kennt. Are We There Yet? Und normalerweise müsste dem jedem sofort auf der Stelle auffallen, was das ist. Ich seh da schon wieder nur Chaos. Ich komm mich nicht so schnell, ich dät mich so gern schneller bewegen, ich halt mich einfach Start. Bewegungen dän weh. Sag wieder, wie schmeißt das Tape beim Ding an. Are we there yet? Außerkommen gestern. Wer gar nicht weiß, hey, was hab ich mir da grad angeschaut? Es ist wie Peak. Bloß anscheinend mit einem Camper, den du von A nach B bringen musst, mit verschiedenen Werkzeugen und das Ganze im Koop. Da wird der Herr Flasch eingeladen. Da wird der Herr Dampfler eingeladen. Dann haben wir einen Platz in der Community frei. Und dann gibt das Ding mindestens zwei Streams. Ja. Dann freu ich mich auf Anno, ganz narrisch. Ich freu mich wirklich. Das ist wieder so ein Moment, da bin ich dann sehr gespannt, wie das bei euch ankommt, weil es ist ja doch sehr ruhig. Ja? Das ist wirklich ein absolut gemütlicher Stream. Wir werden am Anfang wird Anno Prime. Ja, Anno kommt raus, wann kommt das raus? Am Donnerstag in 2 oder 3 Wochen. Direkt am Tag drauf, am Freitag spielen wir's. Da haben wir dann Zeit. Ja, Anno ist ein Freitagsspiel. Und dann am Montag, dann ist eine kurze Pause, ja, dann ist wieder Freitag im Zweiwochentakt maximal, nimmer jeden Freitag. Um ehrlich zu sein, bin ich da auch sehr froh drum, sag ich dir freiwillig, wie es ist. Und da bin ich gespannt, wie das bei euch ankommt. Ich bin auch selber gespannt, wie es bei mir ankommt. Aber Anno hab ich eigentlich immer Bock. Ich glaube, es gibt kein Anno, wo ich nicht unter dreistelligen Stunden gespielt hab. Keins. Hab aber Anno 1800 auch schon lang nimmer gespielt, muss ich auch dazu sagen. Also wie es rausgekommen ist, den ersten DLC hab ich noch mitgenommen. Das ist auch schon wieder 5 oder 6 Jahre her, oder? Weiß ich nicht mehr. Gibt's da auch Kokosnüsse? Ich weiß es nicht. Schau leider, dass der Hosenträger nicht wieder reißt. Mit dem Flasch und dem Dampfler, das kann nix werden, natürlich nicht. Wenn der Flasch mit dabei ist, kann das was werden. Ja, sag schon. KCD 2 minus DLC gibt's doch schon gute. Da bin ich mir eben nicht so hundertprozentig sicher, ob wir da eine vollwertige Story haben. Aber ja, KCD DLCs stehen auch auf der Liste. Anno, werd ma Anno auch gleich holen und dann sauber rein versenken. Hat Madison nicht einen DLC bekommen? Nö. Ich weiß ja gar nicht, das haben so viele schreiben das. Madison hat keinen, ich weiß nicht, wie ihr drauf kommt, dass Madison einen DLC hätte. Es hat einmal eine Erweiterung von Madison gegeben, dass man's jetzt VR spielen kann. Aber ne, kann ich nicht, weil ohne Teleport sowieso nicht. Und zweitens, du bist da wohl nicht ganz sauber. Ich dacht die ganze, sie haben einmal irgendwas geschmatzt von Madison 2. Das haben sie aber letztes Jahr oder vorletztes Jahr, glaub ich, um die Zeit schon. Und so von wegen, sie veröffentlicht da Richtung Frühjahr mal mehr Informationen. Da, wenn ich so auf die Uhr schaue, ist das Frühjahr schon eine Zeit her. Simato, wie lange hast du deine langen Haare schon? Durch dich will ich die jetzt auch wachsen lassen. Lol. Meine Haare wachsen seit August letzten Jahres. Ich hab meine Haare nimmer geschnitten, seitdem ich 26 bin, das heißt seit 14 Jahren. Das ist ja gelogen. Das letzte Mal hab ich mit 26, hab ich das da wegrasiert gehabt und seit dann eine Kappe aufgesetzt, also hinten zusammengebunden, Kappe aufgesetzt. Und irgendwann, bis ich dann zum Streamen angefangen hab, hab ich's mir eigentlich immer wachsen lassen und dann immer bloß so 10 Zentimeter selber von der Biegerin wegschneiden haben lassen, weil's eh wurscht ist, ich hab meine Haare immer zusammen. Ich schätze mal, also meine Haare gängen bis daher. Schaut nicht so aus, aber sie gängen bis daher. Ich schätze mal, dass du für das 3, 4 Jahre brauchst. Noch dazu, meine Haare schauen absolut scheiße aus. Ja, ich tu da nicht irgendwie sonderlich viel pflegen oder sonst irgendwas, die werden ganz normal gewaschen, luftgetrocknet und dann werden sie zusammengebunden und fertig. Die Demo von Reanimal ist richtig geil. Auf Reanimal freu ich mich auch schon stark. Aber ich mag mir nicht mit der Demo wieder ein ganz Stickerl vom Spiel nehmen. Das war ein Kass. Madison kriegt ein DLC und das steht in-game. Wie, das steht in-game? Madison kriegt ein DLC. Madison, Madison VR, Madison Mad Sun. Limited time offer. Have you already survived the nightmare of Madison? Ja. Now get ready to relive the horror like never before with Madison VR. Nah. Don't miss the chance to experience the house, the terror of Madison in a whole new way. Get your exclusive, bla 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 bla. Wo seht ihr das? Wo seht ihr das? Das muss ja auch irgendwo stehen, das können sie nicht bloß in-game stehen haben. Entwickler Bloodious Games. Processed Camera DLC. Da gibt's bloß bestimmte Kameras, das ist dann wurscht. Madison VR Demo, Madison, Madison, Madison. Ja, wenn von Madison ein DLC kimmt, dann spielen mer den. Außer es ist Sommerzeit, dann net. Gibt einen Instagram-Post. Muss ich schauen. Madison DLC. Es gibt ein kostenloses zukünftiges DLC für das Spiel Madison mit dem Titel The Maxwell's Curse. Dieses kommende DLC wird den Spielern ohne zusätzliche Kosten. Dann dad ich mich mal noch net. Da hab ich was jetzt von Twitter. Madison, The Maxwell's Curse. The question is, would you dare to go back? DLC coming soon, stay tuned for updates. Wann war das? Am 26. Oktober 2023. Fast auf den Tag genau vor 2 Jahren. Da dad ich mich jetzt einmal noch net drauf verlassen, dass der kommt. Vor allem, wenn er umsonst sein soll. Abwarten. Hast du eigentlich auch die Mass Effect Reihe gespielt? Leider nicht. Ich weiß, dass da sehr viele Leute sehr begeistert sind und in jeder Sommerpause nehme ich mir vor, oh, ich weiß nicht, was ich spielen soll, ich weiß nicht, was ich spielen soll. Boah, leck, jetzt ist die richtige Zeit für Mass Effect. Mass Effect ist ja auch so ein Rollenspielding, das ewig dauert. Das ist nix für den Stream. Das kriegen wir nie fertig. Ich möcht weiterhin der Variety-Streamer bleiben. Der Horror-Oktober ist der Horror-Oktober. Außerdem, weißt du, was an Horror-Oktober dieses Jahr, ich glaub, bei euch auch so ein bisschen abgeschwächt hat? Wir spielen, ist das eigentlich schon mal jemandem aufgefallen? Wir spielen, seit wir aus der Sommerpause zurück sind, nur finsterne, blutige Spiele. Nur. Und das macht schon ein bisschen was aus. Ich sag bloß Cronos. Mass Effect gab's mal wieder im Sale. Ja, klar, meinte er privat. Also, kennst Gang Beasts, das wär mal lustig. Kennst Gang Beasts, ne? Doch, kenn ich. Hab auch welche, bisschen nervig beim Duschen, aber kann man machen. Was denn? Lange Haare? Ich bin mittlerweile oft kurz davor. Das ist gut, dass ich so faul bin. Oft kurz davor, nach dem Duschen, wo ich mir denk, Alter, Kruzifix noch einmal, die Haare brauchen so lang, bis sie trocken sind. Und ich föhn mir meine Haare nicht. Das tu ich nie. Weder im Winter noch im Sommer. Und ich kamm es mir bloß hinten mit dem Handtücher und so weiter und dann lass ich's da so viere hängen und dann ist 3 Stunden lang ist mein T-Shirt dann da nass und ja. Cronos hätte auch in den Horror-Oktober gepasst. Nicht ganz. Cronos war geil, es war die Überraschung des Jahres. Ich sag's euch ja gleich schon, sehr viel aus dem Jahresmerch wird Cronos gewidmet, sehr viel. Aber Dragon Age hast garantiert gespielt, ja, ja. Außer das letzte. The Veilguard hab ich nicht gespielt. Deswegen hab ich Glotzen, dafür ist mein Bart länger. Ja, ich hab meine auch erst, muss man auch ganz ehrlich, das hab ich ja schon lang nicht mehr da, wirklich Haarschneidmaschine, Aufsatz drauf, 12 Millimeter und komplett abgeschnitten. Normalerweise tu ich das bloß zuschneiden, aber beim letzten Mal, das war vor einem Monat oder so, hab ich mir alles abrasiert. Ich weiß nicht, ich mag nicht zum Bader gehen. Ich mag das nicht, wenn mir jemand in die Haare umeinander kreidt, ich mag nicht, wenn mir jemand im Gesicht umeinander kreidt. Und ein Typ schon gleich fünfmal nicht. Und selber so hinschneiden, dass das da schön kurz ist und der langsam da so halt zusammengeht, wie man das halt so kennt, ja, wie ich's gern hätt, das kann ich selber nicht. Veilguard war da was für anrätige Kackspiele, das stimmt, aber dafür müssen die einer Geld geben. Solang KCD 2 nicht zu kurz kommt am Merch, ist der Erwerb gesichert. Sagen wir's so, die obere Hälfte ist KCD 2, die untere Hälfte ist Cronos. Und in der Mitte überall so ein bisschen verteilt, das ist aber schwierig zu erkennen, glaube ich, wenn man's einem nicht sagt, ist Indiana Jones. Das waren so die drei größten Spiele dieses Jahr. Und ansonsten hab ich weit über 30 kleine Motive überall verteilt. Es war noch nie so wuselig wie dieses Jahr. Ich hoffe, es ist nicht zu wuselig und man erkennt noch was. Herr Müller, merci für dein Zwickel 46. Ich weiß nicht, ich glaub, wir haben uns grad was angeschaut, weil du einer donated hast. Ich hoffe, du bist noch da. Spiel noch im Oktober. Wobbly Life. Ähnlich wie Peak. Real lustiger Community-Zock. Was haben wir da? Wobbly Life. Ich kann mir schon grob vorstellen, was das ist. Wobbly Life ist eine lebendige, offene Welt in einer Physik-Sandbox. Oh, das schaut ein bisschen aus wie Kerbal Space Program. Kommt auf die Wunschliste. Der Karöttchen-Sepp. Merci für den Sechser. Wachse still in der Erde, auch wenn dich noch keiner sieht. Deine Zeit zum Strahlen kommt, sobald das Licht dich findet. Karotten. Ich weiß nicht, wie man so obsessed mit Carrots sein kann. Das verstehe ich nicht, aber ich find's irgendwo lustig. Split Fiction ist auch nicht im, Ich mach ja schon wieder, ich tu mich wirklich hart, dass ich nix herzeig, ja. Ihr werdet es auch nicht sehen, bis nicht fertig ist und bis nicht das Video da ist und überhaupt sowieso. Ich sag jetzt mal so, die obere Hälfte ist sehr käsi, die zweilastig plus ganz viele andere Sachen. Split Fiction kommt selbstverständlich vor, aber nicht im Objekt selbst, wo dann die ganzen Sachen drauf sind. Und die Unterseite ist sehr viel, und die kann man auch nicht sagen, die Unterseite ist eigentlich eine Mischung aus Indiana Jones und Cronos. Und Cronos ist allgegenwärtig. Ich mag jetzt nicht mehr sagen, Kruzifix. Ruhe. Tobi, merci für den Zwickel. Der Chef, bin jetzt auch da. Du, Herr Weber, Zeit ist geworden. Zurücklaufen lassen war ein gutes Spiel. War halt nicht ganz fit, aber das ist wurscht, Spiel war gut. Komm für einen harten Kern, es ist jetzt 10, die anderen sollen sich verpissen, der harte Kern bleibt hart. Nix da. So, jetzt geht, oh, Riese Mike. So, jetzt gehst du aber ins Bett, ruh dich aus, dass du wieder fit wirst. Ich sag's dir, wie es ist. Ich muss sowieso noch ein wenig umeinander zipfeln. Wann gibt's einen KCD DLC? Es gibt ja mittlerweile schon zwei. Ich denke mal recht bald. Ganz ehrlich, recht bald. Vielleicht so Dezember zu Weihnachten hin. Was übrigens bald ist, nicht meinen, so wie, oh Gott, das ist erst in 8 Monaten. Nein, das ist in 4, 5 Wochen. Jetzt haben wir, was haben wir jetzt, pass mal, Obacht. Wir haben, also wir hätten geplant, hätte ich jetzt dann für den November. Nächste Woche Blasphemia und Graveyard Shift. Was wir an Halloween tun, weiß ich noch nicht genau, werden wir dann sehen. Dann kommt Little Nightmares. Wäre eigentlich gekommen. Mindestens einmal zwei Streams, aber das ist so ein Spiel, das tät ich gern fertig spielen. Schauen wir mal. Dann kommt auch noch in der zweiten Novemberwoche und dann kommt mitten im November am 17. Unmanned. Das ist nochmal, warte mal, haben wir uns das schon angeschaut? Unmanned. Das war nochmal eigentlich so, da hätte ich so gehofft drauf, dass das Ding schon im Oktober da ist. Das war nämlich nach Luto das zweite Spiel gewesen, das wir länger spielen. Das schaut mir nämlich an, als tät's zwei, drei Streams geben. Oder ein, zwei Streams zumindest, nicht bloß irgendwie so eine Stunde, 2 Stunden. Also, warte. Schauen wir uns mal den Trailer an, weil warum nicht? Hey, buddy. Heard you bought yourself a new house. Congratulations, man. What the? Ja, glaube ich, haben wir schon angeschaut, oder? Everything okay? Ja, das mit dem Basketball und so weiter, das haben wir schon angeschaut, aber ist wurscht. What's going on? Ja, what's going on? Gone mad or is the house haunted? Das war doch die Puppen aus Cabin Factory und die Tussi auch! Da hat wieder jemand Assets benutzt, mehrfach, aber gut, bei Indie-Entwickler sag ich da nix. Family went missing. Hold on, that's my house. Oder, oder, oder? Das sind hundertprozentig, oder? Doors in the hallway. What the? Aber sie an Luto bedient offensichtlich. Es schaut mir auf alle Fälle an, als wär's ein etwas längeres Horror-Game und nicht bloß so ein 2-Stunden-Ding. Das war so meine Idee noch gewesen für den November. Dann, der Jahresmerch erscheint am Sonntag, den 30. November. Wie eigentlich jedes Jahr, ja, am Wochenende vor Weihnachten oder vor Dezember, besser gesagt. Und ja, mehr hab ich noch nicht. Ich bin dafür, dass Birger ill streamt. Bin ich auch. So, ich schleich mich jetzt an meinen Warhammer-Tisch und dann ins Bett. Ich wünsche dir gute Besserung und bis Freitag. Huber, merci dir. Kuss auf die Nuss. Das ist doch was für nächstes Jahr Horror-Oktober. Eigentlich ja, das ist ja das. Das ist ja das. Eigentlich ja. Aber ich hab euch ja versprochen, der Horror-Oktober fängt früher an und dauert ein, zwei Wochen länger. Da uns jetzt aber langsam die Spiele ausgängen, mir hammer noch genügend, aber ich möcht net im Voraus denken. Ihr wollts nächstes Jahr aa noch en Horror-Oktober. Hab ich mir gedacht, dass mir das dann mitten im November noch schnell einescheißen und ein, zweimal spielen und fertig. Schauen wir mal. Du, das überlegt sich der Zukunftsbirger. Bis Weihnachten, das kriegen wir schon hin. Und dann hocken wir schon eh schon, dann hocken wir schon mitten im Januar. Was kommt im Januar? So weit war ich noch nicht. Aber im Februar kommt Resident Evil. Das carried uns dann bis März. Und ja, gut, im März, da brauchen wir jetzt nicht schmatzen. So. Keinen Stream diesmal, in dem du den Jahresmerch zeichnest? Nein. Hat's letztes Jahr übrigens auch nicht, hat's letztes Jahr gegeben? Weiß ich nicht mehr. Ich glaub nicht. Weil ich letztes Jahr nämlich um die Zeit, wo ich normalerweise den ersten Zeichenstream mach, mit der Grundskizze schon fertig war. Und da hab ich letztes Jahr gespannt so mit, oh, da tust du dir einen riesengroßen Gefallen, wenn du zu früh anfängst. Weil das hintaus, lieber bin ich 2 Wochen früher fertig als 2 Tage zu spät. Und dieses Jahr hab ich mir das zu Herzen genommen und hab wieder so früh angefangen und ich bin jetzt mit den Skizzen fertig. Jetzt geht's ans Inken, da brauch ich mit Sicherheit noch eine ganze Woche, also jeden Tag so 2, 3, 4 Stunden. Dann wird geflattet, das dauert normal nicht so lang, das dauert ein, 2 Tage und dann wird koloriert, das dauert noch mehr eine Woche und dann ist eh schon Mitte November, dann muss ich noch ein Video dazu machen, dann muss ich die ganzen, das ist das Allerschlimmste. Ich sag's, was es ist. Aus die von Streams von vor einem Jahr bis heut die besten Szenen aussuche und nebenbei dann das Gezeichnete laufen lassen. Ich hab alles aufgenommen, ja, ich kann euch ja allweil viel verzeihen, das zeichnet ihr selber, das zeichnet ihr selber. Ich nehm das halt allweil, da steht mein Zeichen, warte mal. Da steht mein Zeichentablet und Zeichenstift, das steht da und ich tu das mit OBS so alles aufnehmen. Und dann wird da wieder ein Video draus gemacht. Und dann ist erstmal wieder gut. Ja? Und dann würde ich mich entweder gern Annex, dann gibt's zwei Entscheidungen. Entweder, und das hat mir sehr viel Spaß gemacht im September, das Battlefield Call of Duty Video oder das Arena Tarkov Video, Videos zur Gaming-Geschichte. Ja, ob das Spieletests sind und Reviews sind, ob's so ein Versus-Format ist, ob's ein Absage-Kruzifix-Format ist, wenn sich wieder irgendjemand einen Scheiß erlaubt, wie zum Beispiel der Microsoft Game Pass, da hätte man schon mal ein 5-Minuten-Video machen können, so als Infovideo und Rage-Video so ein bisschen, ob ich mich dem weiter widme oder ob ich endlich meinen Traum, den ich seit 18 Jahren hab, verwirklich und mein eigens Online-Spiel fertig mach, endlich. Und endlich die Eier in der Hosen hab, dass ich das Ding online stell mit Quality of Life Payment Geschichten und das Ding einfach fertig mach und mir nicht den ganzen Tag in die Hose scheiße und einen Schwanz einziehe und sag, Kruzifix, wenn das einmal online ist, dann kannst nimmer aus. Wenn das einmal offiziell online ist, dann kannst du nicht mehr zurück. Das ist der Gedanke, der mir nicht gefällt dabei. Das muss der Zukunftsbirger entscheiden, wenn ich mit dem Jahresmerch fertig bin. So Mitte November wahrscheinlich. Herr Simato, ich darf mir's holen, das ist kein Computerspiel in dem Sinn, wie es das du kennst, das ist ein Browser-Game. Es ist im Prinzip der Urvater der Handyspiele. Ein allgemeiner Zeichenstream wär mal wieder was à la Bob Ross, kann ich nicht machen, hab ich letztes Mal fast einen Strike kassiert, das Risiko geh ich nicht ein für Bob Ross Scheiße. Das überlegt sich der Zukunftsbär. Aber kannst du überhaupt aus bei deiner sehr einfachen Community? Was ich, Mister Essiggurken, das verstehe ich nicht. Aber kannst du überhaupt aus bei deiner sehr einfachen Community? Ich weiß nicht, was du damit sagen möchtest. Lass das Battlefield 6 weg, mach dein Ding. Was hat das mit Battlefield 6 zu tun? Verstehe jetzt grad nicht. Der Javel schreibt, mein Lieblings-Raid-Spiel wird von dir Diablo Immortals. Immer wieder wird das angeschaut. Sowas auch natürlich, ja. Wenn sowas, Diablo hat mich halt wirklich ganz narrisch getriggert. Da kommt dann 25 Minuten Rage raus. Da das aber ist, das sind die Videoformate, wo ich auf Dauer wieder abbieg. Ich weiß es. Und das Schöne an dem Battlefield versus Call of Duty und Tarkov versus Arena ist, es ist schnitttechnisch nicht so scheißaufwendig wie ein Kruzifix oder hauptsächlich wie ein How-To. Warum? Erstens hab ich schon über 50 Mal gemacht. Oder 60 Mal, glaub ich sogar. Ich hab keine Ahnung, ich hab einfach keinen Bock mehr auf die How-To-Kacke. Du legst Gameplay hin und laberst einfach drüber. Das Einzige, was stimmen muss, ist das Skript. Und das hat sehr viel Spaß gemacht. Un ich befass mich halt aa ziemlich gern mit Gaming-Scheiß. Ich befass mich aa offstream die ganze Zeit mit Gaming-Scheiß hier und da und was gibt's Neues und was ist wieder beschissen und so weiter. Und das interessiert mich halt aa. Und das hat halt maßgeblich auch dann Einfluss auf die Videos, die ich mach. Das war damals schon so. Immortal-Video war auch sehr gut, ja. Diablo 4 versus PoE Video incoming. Könnte passieren, ja. Dafür müsst ich aber Diablo 4 wieder spielen. Und das mag ich mir eigentlich nicht nochmal antun. Aber ich kann ja einfach einmal, ich nehm einfach irgendein Gameplay von irgendwem und sag, das war ich. Die Preißen-Videos waren aber auch super. Das, Betonung auf waren. Ich bin denen ja sehr dankbar, deswegen sitzen jetzt da immer noch 800, 900 Leit drin und schauen mir bei einem Livestream zu. Die waren deswegen so gut, weil ich Bock drauf gehabt hab. Wenn noch einmal irgendein Preißen-Idioten anschreien muss wegen seiner behinderten Leberkäse, dann krieg ich en Vogel, Alter. Ich war der Erste, der's gemacht hat, ich war der Erste, der lustig war, ich war der Erste, der das überhaupt als Videoformat gebracht hat, auf Boarisch und Dialekt. Wer das immer noch anschauen will, der kann sich die schlechten Kopien auf TikTok geben. Da gibt's mittlerweile nicht bloß eine. Da gibt's mittlerweile nicht bloß eine schlechte Kopie. Und bevor ich mich, weißt, was ich da auch für ein Gefühl hab, wenn ich jetzt halt wieder mit den How-Tos oder Kruzifix anfangen tät über diese Preißen-Scheiße? Weißt, wie ich mich fühl, obwohl ich's nicht deswegen tät? Ich fühl mich dann so, oh, muss ich jetzt wieder Videos machen, weil die Likes zu wenig werden. So fühl ich mich dann automatisch. Das war das Erste, was ich sagen tät, wenn ich nicht ich war und ich sag, ja, was soll denn das? Jetzt kommt er nach 3 Jahren mit irgendeinem peinlichen Kruzifix daher. An Klicks zu wenig worden oder was ist denn? Na. Na. Ich hab dich bloß durch die How-To- und Kruzifix-Videos entdeckt. Ja, wie viele andere auch. Das ist mir schon klar. Aber ich mach einfach das, auf was ich Bock hab. Das war schon immer so. Und wenn ich keinen mehr hab, ich hab jetzt seit 3 Jahren keine Videos mehr gemacht. Ja, die Videos jetzt halt über Tarkov und Call of Duty und so, das waren die ersten richtigen Videos, die ich seit 3 Jahren gemacht hab. Das hat richtig Spaß gemacht. Das ist ein Thema, das mag ich gern. Natürlich haben die nicht die Aufrufe wie früher, das ist mir schon klar. Das ist ja wohl klar. Aber zeig mir doch bitte mal einen anderen Dialektstreamer, der nur ansatzweise, also wirklich ansatzweise, erstens in einem Stream diese Zuschauerzahlen hat und zweitens im Dialekt Videos macht zum Gaming-Thema, das mehr Aufrufe hat wie 25. Und ganz ehrlich, das Battlefield Call of Duty Video hat fast 20.000 Aufrufe und das Tarkov vs. Arena fast 10. Ich hab zum Flash hab ich's gesagt, zu anderen Spätzle hab ich gesagt, du, Alter, wenn 5000 Aufrufe haben, dann bin ich zufrieden. Das ist ja klar, dass das nicht, wer geht denn her, war zwar ein lustiges Gaming-Video, aber das schick ich nicht jemandem, das teilt keiner auf WhatsApp, nicht so wie die anderen Sachen. Natürlich werde ich den Blödsinn da hineinfließen lassen, wie früher auch. Natürlich. Dann war's kein Video von mir. Aber ich möcht halt auch nicht auf den Dialekt verzichten. Und ich möcht schauen, ob das auch funktionieren kann. Vielleicht ist dem einen oder anderen auch schon aufgefallen, bei Tarkov und Arena, dass ich nimmer, da red ich, natürlich red ich noch Boarisch, aber ich benutze Hochdeutsch als Stilmittel. Bei wichtige, das merk ich ja selber, wenn ich das Skript schreib oder wenn ich's aufnimm oder wenn ich einfach in die Kamera eilaber, dann merk ich selber, so, jetzt hast du wieder irgendein Wort hergenommen, das kann sich ein Hochdeutscher nicht einmal denken, was heißt, wenn er nachdenkt. Und dann fang ich halt an, das ein bissel einzudeutschen und wir haben sehr viele neue Leute dazu gekriegt. Wir haben das erste Mal seit 3 Jahren oder seit 2 Jahren, 3 Jahren, seit wann haben wir nimmer auf Twitch? Seit 2 Jahren, ist eh vollkommen wurscht. Einen dreistelligen Zuwachs bei Abozahlen. In grün, nicht in rot. Das ist das erste Mal seit über 2 Jahren. Also funktioniert's anscheinend. Bei uns gibt's den Marke aus Graz, der recht beliebt ist, obwohl er steirisch redt. Hab ich schon einmal gesehen, der Typ ist ungefähr so sympathisch wie, weiß ich nicht, ein Zaunstecker im Arschloch. Ganz schlimm. Ganz, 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 ganz furchtbar schlimm. Aber ja, ich kenn den Marke natürlich. Ich kenne ihn. Aber es ist unerträglich. Also unerträglich in meiner Welt. Ganz furchtbar schlimm. Da haben wir schon einmal drüber geredet. Da haben auch ein paar herin geschrieben, so mit, oh, mal was mit dem machen, und die andere Hälfte sagt, Alter, der ist so sympathisch wie keine Ahnung was. Der ist halt wirklich so. Der ist halt wirklich so. Der, wenn in die Kamera eiblärt und sein Rage-Dreck da einiprügelt, was ich auch mach, da sag ich nix, dann meint aber der das halt ernst. Ich glaub, dass der so ist. Ich glaub, dass der so ist. Mark Rei, da krieg ich auch Aggressionen, Alter. Ich halt auch. Und ich sag's jetzt, wie's ist. Ich seh's ihm an, dass er asozialer ist. Shots fired. Ich segg's em o. Manche Leit seggt ma o. So, jetzt gehn ma ins Bett. Ich hab meistens das Problem, dass ich sag, was ich mir denk. Und ja. Jack Fromsoft ist super aus Österreich, das ist richtig. Er ist aber, der tut ja ganz was anderes. Der spielt ja auch bloß, der spielt ja nur Souls-likes und so weiter. Und der ist gut. Ja, um Gottes Willen, der ist gut. Aber der redt mehr Hochdeutsch als Dialekt. And that's how I started the Dialekt Beef. Was soll's denn da für en Dialekt-Beef geben? Außerdem Stiefi, die keine Behinderten. So, jetzt gehn ma ins Bett. Weder verbal noch, weißt du schon. Jetzt gehn ma ins Bett. Freunde der Sonne, vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank für die ganzen neuen Mitgliedschaften. Ich hoff, die Leit sind noch da. Ich hoff, ich hab keinen übersehen. Vielen Dank für die ganzen Resubs, vielen Dank für die ganzen Donations. Kuss auf die Nuss. Ich zwirbel mir jetzt wahrscheinlich noch einen rein, das sag ich dir, wie es ist, weil einfach dann das Kreuz nicht so weh tut, und dann geh ich ins Bett und schlaf hoffentlich wie ein Stor. Und dann schauen wir weiter. Vielen Dank fürs Zuschauen. Kuss auf die Nuss. Liken nicht vergessen, Abo dalassen nicht vergessen an alle Neuen, die möglicherweise da sind. Schad vielleicht auch nicht, dass ich das jetzt mal mittlerweile jetzt im Stream sag, weil wir wirklich einen Haufen neue Leute haben. Vielen Dank und dann schleichen wir uns davon. Hab ich. Das muss gelangen heut. Das muss gelangen heut. Wo ist der Sprengi? Braucht der Sprengi ein Beutel? Nein, kriegst ja kein Beutel. Wart. Das soll unser Abschiedsbeutel sein. Ich wünsch euch was. Haben Sie eine gute Zeit. Kuss auf die Nuss. Tschüss dann.